Was ich wieder vergessen hab? Das Händel hab ich wieder vergessen. Wo ist denn das Händel wieder? Null vorbereitet, der Mann. Null vorbereitet, der Mann. Da ist. Hey, geht da was? Ob da was geht, hab ich gefragt. Ob da was geht, hab ich gefragt. Hallo? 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 Ich hab keine Ahnung. Seh ich was? Oh, der Schmidi geht. Schmidi geht! Schmidi! Merci dir! So, machen wir da gleich mal wieder zu. Sonst kenne ich mich hinten und vorn keinen Stecker mehr aus. So. Little, oh, this is the automatic scene switching improvement. Harvey Evans, Bob Lost. So, wo haben wir? Da haben wir! Hey, muss ich warten, das schaltet er automatisch um, was ich, heut werd ich wieder so viel umeinander schreien, Kruzifix, weil ich nicht gewohnt bin, dass das Mikrofon da an der Seite ist. Bin ich laut genug, bin ich leise genug, ich weiß nicht. Harvey Evans Birger! Heut wird gemallert, Alter! Bin schwerstens vorbereitet, da geht's ganz anders. Brucknersee, merci für den Euro. Ich muss ein bisschen genauer schauen, wie der Birger, machen wir heut leicht die Mona Lisa. Sepp, merci dir. Franziska, merci dir. Grüß dich, Birger, WhatsApp nicht geht. Ja, WhatsApp ist kaputt. Ich weiß, ich kann, weißt, jetzt hab ich einmal in meinem Leben für Instagram eine Story Video vorbereitet und dann geht Instagram nicht. Instagram, Facebook, WhatsApp, alles ist kaputt. Dann kriegen den Spezialstream heut wahrscheinlich gerade mal die Hälfte von den Leuten mit. Hey, ich weiß auch nicht, was ich da davon halten soll, das ist mir scheißegal. Wir malen heut lauter happy little crowds und happy little trees und unsere fucking little friends. So schaut's aus. Was? Ja, wart, langsam, ich komm nicht mehr mit. Mark Z, merci dir. Server says no. Merci dir. Creepy, merci für den Euro. Tim, merci dir. Bestanden hab, habe dir ein Führerschein bestanden. Ja, also, was soll ich da sagen, außer GZ, Alter? Tim, merci dir. Viel Spaß beim Autofahren. Und aufpassen. Anschnallen nicht vergessen. Tobi, zuerst Birger, lang war ich nicht mehr da, aber jetzt ist es soweit. Tobi, merci für den Drilling. Lünze, habe die Ehre, Birger. Was? Hashtag Gustl Oktoberfestbier, Hashtag Gustl Bock WOS, anders leider net. Der Gustl-Bock. Habt ihr überhaupt schon gesehen, dass es ein Oktoberfest-Wasser- und Skin-Paket gibt? Ich glaub, da muss ich wieder zum Kruzifix greifen. Bin mir noch nicht ganz sicher. Schauen wir mal. Löwenzeit, merci dir. Tobi, merci dir. Servus, Birger, lang war ich, nein, das hab ich schon vorgelesen. So, jetzt haben wir soweit. Ich weiß es auch nicht. So, was tun wir heut für die Leute, wie viele sind überhaupt da? Ich seh heut die ganze Zeit nicht, wie viele Leute da sind. Ist mir aber auch scheißegal. Ist mir scheißegal. Ich hab da einen Chat stehen, ich seh es da. Nein, weil es Licht alle 2 Minuten ausgeht. Kruz in Hallfeier, 760. Hey, ihr wisst es eh, was ist, müssen wir erst noch 5 Minuten ein bisschen umeinander chillen, bis sich der Rest einer bequemt. Hoppala, hat's mir ein Koppala ausgeschissen. So, das ist übrigens die Zoom-Ansicht, die automatisch umschaltet, damit ihr mein Meisterwerk besser begutachten könnt. Ich darf nicht mehr ohne kommen, das ist nämlich schon weiß eingestrichen. Erklär ich gleich warum. Andi! Moped perfekt zum Ende der Saison. Ja, ja, da muss der Foodlappel, Franz, ja. Und ein Berg, das ist sehr weh. Merci dir. Tim, merci dir, nein, nein. Nicht Auto, den hab ich ja schon. Moped perfekt zum Ende der Saison. Oh, oh. Ja, jetzt musst du dich gedulden. Wann darf ein Moped wieder fahren dann? Irgendwann im Mai, April, irgendwann da. Ich kenn mich nicht aus, ich hab kein Moped. Ich sag das, was ist. Ich bin nicht so der motorisierte Vehikel-Interessierte. Aber dann viel Spaß beim Mopedfahren. So, Franziska schon wieder, lass dir bitte eine Dauerwelle machen. Das ist das Beste, oder? Die Birgerin, wie mich heut das erste Mal gesehen hat, die hat mich vorher noch nicht gesehen damit. Die hat gesagt so, die hat einfach gar nichts gesagt, die hat bloß wieder mal den Kopf gebeugt, so wie sie es halt will. Die hat gesagt, Alter, du musst fortgehen, da kennt dich keiner. Das ist ein Scheiß! Wieso soll mich da keiner kennen? Ich weiß es auch nicht. Merci, Franziska. Maxi, merci. Alter, ich zahl dir für das Pultl noch einen Hunderter, damit ich einen echten Birger hab. Ich stell's dann auf eBay. Maxi, merci für deinen Zehner. Ja, ich wollt mir eigentlich irgendwas ausdenken, was wir mit dem Beutel am Schluss deren. Wir werden doch heut sowieso nicht fertig, das kannst du vergessen. Der Bob Ross ist ein verdammter Zauberer, der macht das auf eine halbe Stunde, ich brauch wahrscheinlich 30. Wir werden sehen. Vielleicht machen wir das ja nächsten Montag einfach dann nochmal. Dann machen wir einfach weiter dann. Aber ob das überhaupt geht, das versuche ich dann jetzt gleich einmal zu mir erklären. Wenn das einmal aufhört, Schmiedi, Ruhe! Malt mer heut einen, ich mal dir einen Carport. Wir malen heut, ich sag euch natürlich nicht, was wir vorher malen, das ist ja immer das Schöne, wenn man am Bob so zuschaut, der macht, weißt, mit dem Pinsel da, macht er so und das Beutel ist fertig. Ja, da möchte ich ausprobieren, ob ich das auch hinkrieg. Ja, ich glaub nicht, aber das ist mir scheißegal, das wird gut. Das wird blendend. Leute, ich komm nimmer mit, was ist da los? Maxi, merci, Schmiedi, merci, Kevin, dere Birger, dere Kevin, merci für dein Zwickel. So, eine weiße Taube bei, was, eine weiße Taube bei Nebel. Ja, oder wie heißt denn das? Der Schrei, das malen wir. Das wird gut. So, Freunde der Sonne, wie schauen mer aus? Hammer ready to Bingsel? Alter, du kannst dir net vorstellen, was das für eine Scheiße da war. Alles umzubauen, alle Lichter anders einstellen. Hat schon mal jemand so eine verkackte Leinwand bedient? Hat das schon mal jemand gemacht? Ich werd jetzt einfach durchdrehen. Was ist das für ein Mist? Kommst du, ein Schrauben und alles fällt zusammen. Wo ist sein? Leit, was ist denn mit euch los? Mike, merci dir, habe die Ehre, Bier, schöne Grüße. Was haben wir? Marco, Sabi und Zobel aus Passau. Bussi aufs Nussi. Mike, 15 sind 2 und du weißt das. Aufhören jetzt. Bussi, Dankeschön. Tommy, was aus Australien nach Dresden? Hashtag World Wild, Hashtag Hosenunfall. Warum denn Hosenunfall? Ja, vielleicht wird das, wenn das am Schluss nichts wird, dann scheiß ich einfach drauf und verkauf das auf eBay. Das wird gut. Das wird gut. Das wird dann, ich nenne es Hosenunfall. Merci, Leit. Leit, chillen, bitte. Andi, originaler Birger, 20 Euro. Da, eigentlich zum Ausprobieren, weiß einmal, wie viel das ich kriegen darf dafür. Das da einfach nur, weil ich's wissen wollen darf. Ich weiß auch nicht. Andi, merci für den Euro. Jack the Ripper, schönen Gruß von die Depperten aus Linz. Aus Linz, schon wieder aus Linz. Schöne Grüße an unsere Lieblingsnachbarn. Bussi aufs Nussi. Dankeschön. So, wie schauen wir jetzt aus? Ja, geile Frisur, Herr Birger Bob. Ich bin nicht der Birger Bob, ich bin der Bob Lost, Alter. Verdammt, was? Ich hab en Start-Rage versäumt. Ja, so viel Rage war am Start noch nicht. Merci. Matrix, ein 20er ist 2 und du weißt das. Kruzifix, ich zahl dir jetzt schon en 20er für den Gürtel. Ich hab so das dumme Gefühl. Es gibt ja viel genug Leit, die da nur en Nuller hinten anhängen, ohne dass sie irgendwas kriegen dafür. Deswegen, ich verkauf das nicht. Das werden wir gar nicht anfangen, dass ich jetzt da noch irgendwie Geld draus oder sonst irgendwas. Wenn dann überhaupt, dann versteigert man es und dann spendet man den Betrag an ein Tier oder was weiß ich, oder ich häng's mir einfach selber ins Zimmer, weil's wahrscheinlich ein Meisterwerk wird. So. Matrix, 20 sind 2, Dankeschön dir. Bussi aufs Nussi. Seisep! Birger schauen ist wie Kino, das Trinken und was? Naschereien sind vom eigentlichen Highlight schon in die ersten 10 Minuten verschleudert. Sauber ausgeschleudert, hau außer den Schund, weil's eh wurscht ist. So, ich hoffe, ihr habt einen einigermaßen passablen Blick auf unsere super tolle Leinwand. Vielleicht kann ich mir so ein bisschen erklären, was wir da schon gemacht haben. Da hab ich mich vorbereitet, ausnahmsweise einmal. Ich hab mir ein Bob Ross Video ausgesucht. Und das kann ich da, jetzt pass auf, ich muss jetzt einmal die Tröte weg da. Hau ab mit der Tröte jetzt, die brauchen wir heute nicht. Ich kann das da wunderschön per Tastendruck, kann ich das ein- und ausblenden da hier unten. Ja, größer mag ich's nicht machen, weil ich so ein bisschen das Gefühl hab, dass die Bob Ross Corporation gern Leute aus dem Leben strikt. Darum, wichtigste Information des Abends. Wir waren noch nie so riskant unterwegs, einen Strike uns zu kassieren wie heute. Das ist mir aber scheißegal. Alles, was passieren kann, ist, dass wir 3 Monate nicht streamen können. Dann streamen wir halt im Januar wieder. Ist mir scheißegal. Ich mach das auf alle Fälle ja so. Dann kann ich das da so einblenden, bam, und wenn ich auf Play drück, dann läuft das ab. Und dann pausieren wir das und ich versuch das dann nachzugaggeln. Was unfassbar. Leute, jetzt hört's halt mit der Donaterei auf. Ich darf so gerne erklären, was abgeht. Verstehen Sie? Und zwei Kamele für die Buidel. Was, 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 was? Kriegst mein Erstgeborenes und zwei Kamele für. Ich mag keine Kinder. Ab mit deinem Kind! Aber die Kamele nemm ich. Fressen die Gras? Fressen Kamele Gras? Weiß ich nicht. Die könnten meinen Garten nämlich abfressen. Da, die nemm ich. Den nemm ich. Merci dir. Leute, chill, Opa. Mal en Gustl drauf, ich geb dir en Trageurtyp. Opa, merci dir. Ich muss aufpassen. Den Erlös dann für Panda-Babys und Babykia. Bürger Sepp, merci für den Fünfer, oder du machst da am Schluss eine eBay-Auktion draus und spendest den Erlös dann für Panda-Babys und Babykia. Ja, eins von beiden. Ich weiß nicht, ob irgendein Zoos unterstütze ich sowieso nicht, also Tierparks. Aber irgendwie, schauen wir mal. Überlege ich mir dann. Entweder, vielleicht überlege ich mir was oder ich, weißt du was, ich mach's ganz klassisch. Die Mama hat morgen Geburtstag. Mam, ich zeichne dir was! Nein, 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 hört's halt auf. Jetzt haben wir einmal einen Stream am Montag, wo kein goldener Rahmen kommt. Dann kommt der Biermann und schreit: „Halt mein Bier, Mann!“ Ah, ich biet 25. Biermann, merci dir. Es ist bis jetzt, so wie es ist, kannst du sagen, Alter. Und jetzt gerade mit Leinwand für mich herin, dann passt es. Ohne Scheiß, ohne Witz. Ich hab mich mal umgesehen und wollt mir eigentlich so ein Bob Ross Starterpaket kaufen. Ich mag jetzt eigentlich keine Anti-Werbung nicht machen, weil sonst kommt wahrscheinlich die Bob Ross Corporation und strikt mich erst recht. Aber da ich mein Maul nicht halten kann, ist erst einmal alle im Chat, und zwar fucking alle. Triple F hoch 23 für einen Kumpel von mir, der mir das ganze Farbenzeug oder einiges Farbenzeug davon zur Verfügung gestellt hat von seiner Ex-Freundin. Die is einfach wicked. Die is wicked. Na, na, Leit, na, hört's auf damit, I'm serious. Okay? Na, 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 des fangen mer uns jetzt net an, bitte net. Bitte net, Opa, merci, des Zero, bitte hört's auf damit. Mir fangen jetzt net, nein. Das war nicht der Plan und deswegen, nein. Stop it. Stop it. Stop it. Arues. Nein. Aus. Böse. Ich bemsel di, Alter. Da, kriegst en Bemsel. Bemsel to your face. Alter, Opa, merci dir. Bitte hört's auf damit. Ich mein, jetzt mein ich's wirklich ernst. Des fangen mer uns jetzt net an, dass der Nächste mit fünf, nein. Nein. Schurgimsle! Nettes, was? Schamhaarlifting hast du auf der Birn. Ja, ich hab mir alle Mühe gegeben. Das hat Birgerin gemacht. Ja, sauber den Lockenwickler rein und der Trockenhaube, dann geht es. So, Arues jetzt, aufhören mit Spenden, ich versuch's zu erklären. Und dann hab ich mir versucht, so, das ist, ja, hat sehr viel Farben, das sind Ölfarben und der ganze Scheiß. Nein, nein! Nein! Oh Gott, ich halt einfach mein Maul, weil's sowieso net aufhört. Flo! Fu! Ruhe jetzt! Merci! Fuck it! So, also, erst, mir machen den nächsten Sound aus. Das ist einmal das Erste. Mir machen wenigstens Sounds aus, ja? Es hört sowieso net aus. Jack the Ripper, merci für den Fünfer. Wann gibt's denn endlich, ja, jetzt geht's los! Mit leider mir aufhören! Kruzifix! So. Dann hab ich mir Pinsel gekauft und e Leinwand und en Ständer. Ständer. Und was weiß ich, und hab einmal geschaut, was das Zeug von dem Original Bob Ross Zeug kostet. Alter, da hätt ich wahrscheinlich 400 oder 500 Euro in die Händ nehmen müssen, bloß damit ich e Paletten hab mit acht Farben, die übrigens Vollgas verrinnt, ich muss aufpassen, dass ich net runnerrutscht, dann noch ist mein Boden, ja, weiß ich eh. Und was weiß ich, deswegen hab ich mir einfach irgendeinen Billigschund zusammengekauft, was ich braucht hab. Und dann diese scheiß Leinwand, hast du schon mal geschaut, was die Leinwände kosten? Da kriegst du einen kompletten Schlaganfall, Alter. Aber gut, zu einem Produkt hab ich mich überreden lassen. Und zwar, ein Bob Ross zeichnet mit einer Wet-Paint-Technik. Das bedeutet, die Leinwand ist nicht trocken, sondern der, hört's auf jetzt! Kruzifix, ihr Vollidioten! Opa! Nein! Stop it! Ich ignorier's jetzt einfach weg. Leit, Leit, seriously, please, please stop it. Please, please. Hab ich irgendjemanden übersehen? Ich les's nachher vor, sonst wären wir überhaupt hinten und vorne nicht fertig. Und zwar ein Bob Ross Produkt hab ich mir geleistet. Jetzt pass auf. Und zwar dieses hochgepriesene Liquid White. Ja? Mit dem hab ich die Leinwand vorher schon mal eingepinselt und die Farben vorbereitet, was wir nachzeichnen, damit wir da vielleicht ein wenig Zeit sparen. Aber die Leute hören ja sowieso nicht auf. Kruzifix, ihr gottverdammten Psychopathen. Na, Ruhe jetzt! So, das werden wir auf Zeiten. Und ich würd vorschlagen, habt ihr überhaupt schon den Linden Sound? Linde Sound. Den Linden Sound im Hintergrund gehört? Ja? Ich versuch, die Ruhe zu bewahren, so lang wie ich kann. Bis er mich aufregt, der Bob. Dann hat's ihn. Deswegen tät ich jetzt sagen, Schnauze jetzt da drin. Merci an Bernhard, an Kreuzbot und den Opa nochmal. Und jetzt fangen wir an. Ich drück jetzt da auf Play und dann listen to Bob, okay? Dann schauen wir mal, was er so verzählt, und wir machen einfach Stickerl für Stickerl nach. Wir probieren es zumindest. So, jetzt hab ich die Leertaste gesmashed und es ist einfach nix passiert. Warum nicht? So, nochmal. Welcome back. Certainly glad you decided to spend a half hour with us today. Hello, Bob. I think you'll enjoy the little painting we're gonna do, and I hope you take the time to paint along. Oh, we are gonna enjoy the little painting. Or you pull up your old easy chair and just relax with us. Oh. Thought today we'd just do a fun painting, one that's a lot of, oh, you'll have a good time with it. Let's just do it. Oh, we're gonna have a good time with our painting. Let's start out with all the colors across the screen that you need to paint along with me. And they'll Ich möcht einmal noch dazu sagen, ich hab das noch nie gemacht. Ja? Will ich mal dazu sagen. Das sag ich jetzt auch bloß, dass wenn's am Schluss voll gut wird, ich sagen kann, haha, schau, was ich kann aufs erste Mal. Oder, dass wenn's voll der Hosenunfall wird, dass ich sagen kann, ja, ich hab's ja noch nie gemacht. Weißt du selber, was ist. Und das Einzige, was ich mir vom Video bis jetzt angeschaut hab, ist da unten, seht ihr das bei unterm Bob, da werden die Farben eingeblendet, die wir brauchen, und die hab ich mir halt hergerichtet. Zumindest grob, ich hab mir nicht die Originalfarben gekauft. Was? Rot ist rot, Bob! Bob, rot ist rot! So, weiter geht's. I'll come across, as usual, in the same order as I have them on the palette. Was in the same orders? Shoot, let's go on up here and get started. We have our canvas up, the liquid white's on it, it's ready. Gehört? The liquid white is on, deswegen glänzt es also warm. Warm. So I'm gonna start off today with a little bit of phthalo blue. We'll use the old 2-inch brush. Grab a touch of the Es ist ein 2-inch brush, ich hab keine Ahnung, Alter. Okay, Phthalo Blue. Was ist denn Phthalo Blue? Ich hätt vielleicht vorher die Namen lesen sollen. Weiß ich nicht, es schaut mich auf alle Fälle, warte mal, tu mir das einblenden. Schaut mir auf alle Fälle massiv dunkelblau an. Wo is denn? Da is es, dunkelblau. Leit, danke für eure Donations. Emma, danke. Mike, danke. Dominik, danke. Ruhe is jetzt. So, mir brauchen Phthalo Blue. Und wenn ich das so richtig seh, jetzt lass ma einfach mal weiterlaufen, das mach ich einfach in einem Ding noch. Midnight Black also. Phthalo Blue and Midnight Black. Just sort of mix them together on the brush. And let's go up here and just using our little crisscross strokes. Crisscross strokes. Let's just drop in a happy little sky. A happy little sky! Okay, Bob. Just start at the top and work all the way across. Okay, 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 krieg ich. Just making little X's. And then begin working downward. Okay. And your color is mixing with the liquid white continually and automatically. Bob, du hättst mir vielleicht einmal sagen müssen, wie dermaßen fett, dass ich das Liquid White da drauf schmieren hätt sollen. Das hättst mir vielleicht mal vorher sagen sollen. Ja, wird schon passen, keine Ahnung, weiter. Kriegen wir hin. Für was haben wir eigentlich das Schwarz eingemischt? And lighter toward the horizon. Okay. And that's one of those little tricks that help create the illusion of depth in your painting. Okay. As things get further away from you in a landscape, they should get lighter in value. Hab ich eigentlich dieselbe Leinwandgröße? Ich hab keine Ahnung, Alter! Automatically here. Das krieg ich, Alter, schau mal das an. Nein, ich deut da in die falsche Richtung. Da, schau mal das an. Das ist klar, das krieg ich nie. Ja, Classic Bob, Alter. Classic Bob, mach einmal so. Very lightly, just go across it. Takes out the brush strokes. Okay. Okay, Schnauze! Schnauze, Bob! Was du kannst, kann ich auch! Los geht's! So, wir brauchen Phthalo Blue. Ich weiß nicht, ist das der richtige Pinsel? Ich weiß, meiner ist ziemlich dünn. Da hätt ich mir vielleicht mal 4 Euro mehr ausgeben sollen für 28 Pinsel. Außerdem verrinnt da schon das ganze, ich weiß nicht. Jetzt kackt ma einfach mal ein bissel umeinander. Jetzt pass auf. Jetzt holen wir uns da einmal Phthalo Blue. Okay, oh. Die haben eine sehr interessante Konsistenz. Für was hat denn da Schwarz eingemischt, Alter? Ich kapier's gar nicht. Das soll ja blau werden. Ich weiß, ja, jetzt mach einfach mal. Keine Ahnung. Ja, dann machen wir's einfach mal so. Nimmi. Nimmi ambetant. Sehen Sie das? Sehen Sie das? Wundervoll, wundervoll. Ja, nehmen wir halt, wie's der Bob macht, nehmen wir ein bissel Schwarz mit. Ich weiß nicht warum, aber wir nehmen's mit. Der Bob hat gesagt, Schwarz muss rein. Und dann, Alter, ich trau mich nicht! Ich trau mich halt nicht jetzt einfach, ich trau mich halt einfach nicht. So, jetzt hab ich so weit da rumgekackt, dass ich das Hellblau nicht mehr hernehmen kann. Good job, Birger, good job! So, ich fang jetzt einfach an. Get some little crisscross strokes. Oh yeah. Okay, das geht auf wundersame Art. Wer hat sich das bei der Leinwand ausgedacht, da unten den Holzbriegel da unten? Da kann ich hinmalen. Dann hol ich halt einen Holzbriegel, ist mir wurscht. Das ist mir so her. Ja. Bob, da brauchen wir mehr Farb. Das musst du mir früher sagen. Das musst du mir früher sagen, verstehst? Da brauchen wir mehr Farb. Mehr Farb. So, schaut gut aus. Schau hin. Oh. Ja, jetzt ist halt Nacht. Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Muss man verschmieren, heißt's. Okay? Ah, get some little, oh, schau das an, wie gut das wird. Get some little crisscross strokes. Geht immer. Wie weit hat er denn das gemacht? Ich seh ja bloß, hey, da schau mal hin. Ich seh da bloß die Hälfte von seinem, ich hab doch keine Ahnung, Alter. Wird schon. Ja. Wir malen automatisch schon lauter kleine Wolkerl. Siehst du das? Happy little, happy little clouds. Tun wir das da, bäh. Wird schon. Wird einem schon. Schau das an. Das ist der Wahnsinn. Ja, jetzt haben wir halt lauter so, was? Da müssen wir mehr crisscrossen. Wie weit macht denn das? Bob, tu mir weiter! Isn't that easy? You've got a fantastic little Ich kenn mich nicht aus! Now, while we have that color on the brush, I'll add just a little more blue and black. Karl Kaschube, das ist kein Akzent, das ist ein Dialekt, du Spacken. Let's have a little touch of water in this painting today. Okay, bis zur Hälfte. Wir müssen das bis da runterziehen. Ja gut, dann haben wir noch Platz. Gib ihm! Freilich! Schau dir das an. Schau dir das an, da müssen wir noch ein bissel, du weißt es eh. Ja? Müssen wir noch ein bissel. Ja, hier. Perfection, Alter. Perfection. Gib dir. Man sieht halt an jedem einzelnen Pinselfahrer. Ich weiß nicht, beim Bob schaut das so einfach aus. Bob, du bist ein verdammter Magician. Bob, you're a magician. Oh. Soll das unten nicht aber heller werden, anstatt dunkler? Was ist das? Hey, Alter. It's fucking amazing. Ja, Bob, besser kann ich's net. Wie tut man des, dass des dann nimmer blau wird? Ich weiß net. Ich weiß aa net. Ja, des, keine Ahnung, des passt scho. Schaut doch gut aus. Werd scho passen. So, now once again, we want it to be lighter toward the horizon. So start at the bottom and work upward. And your darker color then will be down here on the base. Ooh, darker color down here on the base. Okay. And then just work upward. And automatically, once again, it'll get lighter in value as it works upward toward the horizon. Wie weit bist du uff? Scho weit. Bob, des is awwer scho weit. On the other side. Don't want it left out. It's fucking amazing. Look at this. I don't know exactly where land's gonna be and water's gonna be. Jetzt mol ich gleich mei Mikrofon. So we just cover it all with water. And if we want a tree to live here or here, we'll just drop it in. Oh, we want a tree to live there, yeah, here and there, a little tree. Keine Ahnung, Alter. Very lightly. Jetzt hab ich mei Mikrofon uffgmolt, du Spacken, Bob. Bob, mach halt emol e wenig langsamer, wer soll denn da mitgehn? Ich kann mei Mikrofon net anmoln. Bäh! Bäh! Mikrofon. Hört ihr mich noch? Ich hoff's. Werd scho wern, Alter. Werd scho wern. Pass auf, do muss ich e wenig anschauen. Do muss ich e wenig anschauen. Mache mer jetzt einfach so. Des passt scho. Awwer unten is er viel dunkler wie ich. Tust du mir e wenig her? Jawohl! Scheiß an! Perfekt, schnell. Schau hie. Seht ihr überhaupt irgendwas? Ich hoff's, ich geh e wenig auf die Seit. Alter, wenn des net gut ausschaut, dann weiß ich net. Also. Oh. Bin ich aa net gackelt? Bob, bei dir schaut des so weich aus, bei mir schaut's aus, als hätt e Vierjähriger hiekackt. Ich weiß es aa net. Weiß es aa net. Na, des war falsch, Birger. Des wird bei mir net heller nach oben hin. Bob, wie tust denn des? Du bist e verdammter Magier. You're a goddamn magician, Bob. Ja, wird scho. Muss ma nur einfach 400 Mal drüber fahren. Wird scho. Easy. So, jetzt haue mer em noch unten nochmal in Dunkler rein. Des hat der Bob aa so. Ah, schau hie. Easy. Easy. Ah, nimmi. Schau hie. Mehr. Dunkler. Viel dunkler. Ah. Wie schaut des aus? Weiß ich aa net. Do is scho wieder so e komischer Dings do. Kann ich net hiemoln, do sin halt einfach zwei weiße Ecken drin, is doch mir jetzt wurscht. Kreuzbad, merci dir, merci, dass ich den Rest nimmer gesehen hab. Zu viel Farbe, okay, weiter, zu viel Farbe is zu viel Wurscht, Alter. Schau, wie schön, dass er des geblendet hat. Soll ma mal, was is mit dem? Mir haben noch en Pinsel. Den werfen mer jetzt einfach do rein. Jetzt nehmen mer mal en nackerten Pinsel und machen mer den do. Ah, oh, oh. Schau hie. This is hilarious. It's hilarious. Look at that. Look at that. Ja, zauberhaft, oder? Was zur Hölle wollen Sie? Des klang ja überall hie. So, jetzt pass auf. Hoppala, Hälfte daneben gehackt. Ja, Bob, wie geht's weiter? Kann ich? And bring it all together. Bring it all together. Was hat er denn jetzt do? Now then, we can wash your brush. Wie hat er denn des jetzt do? Der hat jetzt einfach Vollgas do drüber gefahren. Des bin ich doch, dann is mei weißer Strich weg. Ja, des lasst ma. Bob, des lasst ma, des wird nix. With good old odorless thinner. Mal wieder einblinken, Entschuldigung. I never use And beat the fucking devil out of it! Bob, des kann ich net mache, weil sonst mei Zimmer ausschaut, als hätt e vierjähriges Kind einegschissen. Do, des schaut eh scho aus am Boden wie Sau. Wo is denn des hie? Fuck, do muss ich drüber legen. Birger, hast du Zeitung? Leg einmal Zeitung drüber. Was san dei Zäh beim Holen, hab ich. Ja, leg halt einfach die drüber dabei, das hilft eh net. Da is a Batzerl, du, da is a Batzerl runnergefallen. Da is a Batzerl runnergefallen, da mein ich, is mir das Braun runnergerutscht. Ja, da is Braun runnergerutscht, das liegt jetzt am Boden. Gut, dass ich was drunter gelegt hab. Ja, ja, ich hab was drunter gelegt. So, acht. So. Da, meine Schuh han zwar jetzt aa voll vollkackt, aber is ja wurscht. Bob, mach weiter jetzt. Komm. Turpentine when I'm washing brushes. It leaves a residue on your brushes, which is very difficult to get out. Plus, it smells bad. Oh, it smells terrible. One drop of Oh, it smells bad. Übrigens, Randnotiz. Schaut euch unbedingt die Dokumentation auf Netflix über den Bob Ross an. Super netter Kerl, alle lieben ihn, aber die Firma da hinten, die haben ihn so abgezogen, Alter. Richtig übler Shit. Turpentine in your house and you'll be working by yourself, I'll tell you. 'Cause he'll run everybody in the house out. Ruhig, wir müssen mal zuhören. Okay, titanium white. We'll just use the old 2-inch brush. What the heck? Let's build just a happy little cloud. And one of the easiest ways to make little clouds is just take the corner of the brush and just tap the canvas with it. Tap the canvas. Just tap the canvas. We just want a little float. Oh, das schaut so einfach aus, Alter. Just has a good time. Have a good time. Just tap. Oh. And you can make him as thick or as thin as you want him. Whatever. We'll give him a little friend. Das schaut so einfach aus, das krieg ich niemals hin. See there? All you have to do, though, is just tap. Now, if you want your clouds to look more distinct and brighter, make your sky a little darker. And when you're using only white paint, then that son of a gun will jump out at you. If you have a Ich bin mir net sicher, ob er da en Teufel ausbeidelt. So, ich weiß jetzt net, wie wir das anstellen sollen. Das probieren wir jetzt einfach. Was nehmen wir da? Wir nehmen einfach irgendein Bimsel. So, irgendein Bimsel, botzen wir ins Weiße. Freilich. So, und dann? Weiß ich ehrlich gesagt aa net. Machen wir so. Seht ihr überhaupt, was ich tue? Ich hab keine Ahnung, Alter. Machen wir das da weg. Und dann, ich hab keine Ahnung, wie er das gemacht hat. Er hat einfach so, wir machen da Wolkerl. Ja, Bob, mach ich nach. Keine Ahnung. Pff. Ja, Bob, da passiert überhaupt nix. Mehr Farb. Hab ich schon gesehen. Was? Da muss ich nochmal schauen, wie er das gemacht hat. Muss ich nochmal schauen. Entschuldigung, da muss ich nochmal schauen. Da muss ich nochmal schauen. Little cloud. And one of the easiest ways to make little clouds is just take the corner of the brush and just tap. Ja Gott verdammt, Bob, wie viel Farb hast denn du da drin? Die ganze. Der Wahnsinn. Der Wahnsinn. Da bleibt ja nix, da bleibt ja nix dran. Das ist ja. Okay. Weiß ich net, schaut das aus wie Wolken, ich weiß net! Bob, ich weiß net! Ja, Bob, wenn das a Wolken is, dann heiß ich halt Hans-Georg Wurstnuss. Nochmal. Da muss mehr Farbe ran. Wenn's is, müssen wir nochmal die Tuben raushauen. Das hilft sowieso net. Ich weiß net, wie er das macht. Ich bin da ein. Ich bin da ein Fahrer rein, ich mach, dann is das Weiß weg. Müssen wir nochmal Weiß rausholen. Hilft sowieso nix. The canvas with it. Verdammte Scheiße, Bob! Das schaut viel besser aus wie meins. Just tap the canvas. We just want a little floater that lives up there in the sky. Er tupft da halt einfach. Alter, wenn ich tupf, passiert da einfach fucking überhaupt gar nix. Okay. Phase 1. Bimsel ausbeideln. Ihr werdet's es net sehen, aber das is mir jetzt wurscht. Machen wir so. Dann hab ich da natürlich einen Hodern vorbereitet. Hier, Hodern. Hodern, und dann brauchen wir mehr Weiß. Wir brauchen mehr Weiß. Kinder, wir brauchen mehr Weiß. Das ist übrigens, das Wichsdierchel, das über Generationen weitergegeben wurde. So, Moment, wo is Weiß? Da hinten is Weiß. Gib mir mehr Weiß! Bob, ich brauch mehr Weiß! Kack das Weiß drauf! Jawohl! Nimmi! Nimmi so! Lass ma da liegen. Basteltisch, da darf die Farbe hin. Is mir wurscht. So, nochmal. Gib mir Weiß. Und zwar pfundweis. Pfundweis Weiß. So. Jetzt halt. Probieren wir das nochmal. Aha, okay. Da is halt sofort wieder Blau dran! Ich mol Blau auf Blau! Nochmal. Ja, Bob, besser kann ich's net! Besser kann ich's net! Bob! Da bildet sich 5 Millimeter dick Farb dran! Was soll ich machen? Wird schon gegangen für den Bob. Nochmal. Happy little cloud. Just has a good time. Komm her. Just tap. Just tap. And you can make him as thick or... Es funktioniert net! Whatever. We'll give him a little friend. Oh, a little friend! Okay. All you have to do is just tap. Leute, danke schön, so nebenbei einmal. Ich muss aufpassen, was der Bob verzählt. Brighter, make your sky a little darker. And when you're using only white, Sky a little darker. Then that son of Sky a little darker. Ich hab keine Zeit für little darker. What the fuck are you talking about, Bob? So, jetzt probieren wir's mal mit der Tap-Technik. So, every little cloud needs a little friend. Ich hab halt auch einen Chernobyl-Pinsel, ja, das muss man auch mal dazu sagen. Ja, schmieren wir ein wenig auf. Schaut schon gut aus. Schaut schon gut aus, Bob. Kann man so lassen. Kann man, weiß ich net, kann man so lassen. Und wenn net, dann werd ich sagen, dann muss man halt dann so lassen, weil ich nicht besser kann. Verprügelt die Leinwand, meine Freunde, verprügelt die Leinwand, wenn's sein muss. Ja, das muss für e Wolken gelangen. Entschuldigung. Aber für e kleine Wolken muss das gelangen. Ja, jetzt machen wir noch ein bisschen Impro-Arbeit. Ja, wir machen den Bob weiter. We're gonna jump out at you. If you have a sky that's not very dark and you put white paint against it, then you don't have much contrast, so it won't look too bright. There, now I'm just gonna stir these up a little. Just mix them a little bit. Give them a little, this is, to me, is the way I fluff the cloud up. Just sort of fluff it up. Fluff it up. Let a little wind run through it. I fluff it up, Bob. There. And then very lightly, just barely grazing the canvas, caress the canvas. Just blend it together. Blend it together? Was soll ich da blenden, Bob? Ways to make a cloud. Okay. Now then, tell you what, let's build us a little mountain today. You know, it's funny, I get a lot of letters from people, and sometimes they say, "Bob, I'm tired of mountains, do something different." And then I get hardly as many letters that say, "Do more mountains." So, if you don't want a mountain in your painting, just If you don't want a mountain in my painting, natürlich mag ich einen Mountain in meiner Painting. Hallo? So, Pinsel auf d'Seiten, so wie ich es richtig gesehen hab, hat er jetzt sein Spachtel ausgezogen. Alles klar, so, ich hab ich natürlich auch. Wo? Da. Ich hab die Spachtel jetzt. Leute, ich kann doch keine Donations jetzt auch noch lesen. Herr Kulzer, Becker, Dominik, Opa, Paul, Traumtänzerin, Mac, Pitbullix, alle, Dankeschön. Ich muss malern. Just leave that little rascal out. But if you want a mountain, then you have it. Okay. Okay, we'll take some black, some Prussian blue, alizarin crimson, and mix it together. Pull it out very flat, cut across. Okay, bläh. Mann, mein Schwarz rutscht langsam von der Paletten. Was soll ich machen, Alter? So, dann nehmen wir jetzt da Prussian, Russenblue. Nimmst du mal Russenblue? Nimm ich, okay, keine Ahnung. Dann schieben wir das Schwarz wieder da hin, wo's war. Und dann, okay. Was noch? Irgendwas mit Crimson. Was is mit Crimson Bob? Crimson? Crimson. I versooch des da herzuzahn. I schmier des da e bissel so zamm. Un dann soll ma da so e kleini Wurscht haben. Un wenn i koi Wurscht hab, was dann? Was dann, Bob? Oh Gott im Himmel. We have our little roll of paint out here on the edge of the knife. There it is. Now just decide where your mountain lives in your world. And push very firmly. And just drop that little rascal in. Du bist ein verdammter Zauberer, Bob. The only thing you're worried about is a nice outside edge. You don't care what's happening on the inside right now. We will later, but right now, we're just looking for a nice outside edge. Alter, Bob. Bob, du bist ein verdammter Magier, das krieg ich niemals hin. Nie, nie, nie. Also, nie. Mit nie mein ich nie. So, nobody gives a fuck where the mountain lives. The mountain lives where you want it to live. Wie macht, ich hab keine Ahnung. Jetzt versauen ma das ganze Battle mit dem Scheiß. Bob, ich bring dich um. Da geht ja gar nix. Da is alles weiß und blau, da is sauber zu viel Farb und das sagt er, was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen? Oleg, Oleg, es geht wirklich. Was noch? Okay. Okay. Okay, schaut gut aus. Schaut gut aus. Schaut einigermaßen passabel aus, Kinder. Okay? Okay? Okay, weiter geht's. Keine Ahnung, werd schon passen. Was is das für ein Berg? Der muss viel spitzer sein. Spitzer Berg. Spitzer Berg. Ja, da wohnt er. Da wohnt unser Berg. Schau dir das an. Schau dir das an, wo unser Berg wohnt. Da wohnt er, der Berg. Da is er daheim. Okay. As I say, use a lot of pressure here. Push that paint right into the fabric. Okay, push that paint right in the canvas. Okay. Okay, okay, hey, das schaut weltenbesser, ihr seht es nicht gescheit, gell? Schaut weltenbesser aus wie im Urlaub. Hey, absolutes Pro-Gaming, Alter. Really scrape it off. Mein Berg is ein wenig hoch. Verdammt, der is wirklich ein wenig hoch. Ja, das wird schon. Das is vielleicht auch ein wenig groß. Scheißegal, Alter. Was, jetzt müssen wir das da auseinanderziehen. And then it'll mix with the liquid white that's on the canvas, and automatically it'll get lighter and lighter down toward the base. Das is klar, Bob. Ich weiß genau, was passiert, wenn ich da jetzt mit dem Pinsel reinfahr. There we go. There we go, sagt er so in seinem jugendlichen Leichtsinn. Son of a gun should look like it's just sort of floating right up there in the sky. Die rutscht auf meiner Palette umeinander. Gives you a nice base now to. Ja, wie soll denn das jetzt hinhauen? Da liegt er doch schon wieder, ich muss ja den Berg bis da runter ziehen. Wie soll ich denn das machen, Alter? Da muss ich nochmal einen Berg im Berg malen, Alter. Das hilft nicht. Da müssen wir, das hilft nicht. Wir müssen da weiter runterkommen. Wir müssen weiter runterkommen. Das hab ich so nicht bedacht. Das hab ich so leider nicht bedacht, Kinder. So, es wird einfach ein riesendrum Berg jetzt. Ja? Da sind wir, damit wir uns da gleich einmal auskennen. Machen wir so. Ja. Schau hier. Passt ihm schon. So, jetzt müssen wir, ich weiß ehrlich gesagt überhaupt nicht, was wir müssen, aber ich muss jetzt auf alle Fälle mal die Spachtel sauber machen, weil das ist ein Totalgehalt. Jetzt pass auf. Pfui Teufel! Überall Dreck, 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 Himmel, Herrgott, Sakraletten. Ist schon vorbei. Ist schon vorbei. Hashtag Zewa rettet Leben. So, was haben wir dann da? Jetzt müssen wir da umeinander ziehen. Keine Ahnung. Da nehmen wir einfach unseren alten wieder. Beat me the devil da raus. Beat the devil. Ja, rühr den Teufel raus. So. Achtung! Werd schun nix, fein. Weg mit dem Schund. Und dann, was hat er dann da? Der hat einfach da umeinander bemselt, keine Ahnung. Ich weiß net, wie er das macht. Das schaut bei ihm so weiß aus. Ich weiß, keine Ahnung. Vielleicht müssen wir ein wenig ins Weiß einikacken. Ich hab absolut keine Ahnung. Werd schun sei Richtigkeit haben. Hey, von der Weiten schaut's aus wie ein Berg. Ich mag keinen Ton net hören. Kann man schon lassen. Schaut einigermaßen nach Berg aus. Ja, ich würd sagen, es ist ein Berg. Okay, Bob, wie geht's weiter? To begin putting highlights on. Teach me, Bob! Let me clean the old brush again. I like to wash these brushes. Er wascht immer seine Brushes. Als hätt er net 25 in der Dutling. There we go. Müssen wir noch weiter runter, gell? Wir müssen noch weiter runter, wir müssen bis in das Weiß da reinkommen. Das hilft uns nix, Birger, das hilft uns nix. Das hilft uns nix. Müssen wir den Bemsel nochmal waschen. Das hilft uns alles nix. Nochmal den Bemsel waschen, wie's der Bob macht. Wir machen das jetzt wie der Bob. Wie der Bob, außer mit der Farb. Außer mit der Farb. Dann nehmen wir gleich ein bissel Weiß mit rein und dann versuchen wir das da so irgendwie so zusammenzuwischen. Werd schon passen, der malt nachher sowieso 25 Band drüber. So, jetzt pass auf. Jetzt pass auf. Gib mir das Weiß. Gib mir das Weiß. Jawohl. Gibst mir da ein Weiß. Jawohl. So, jetzt machen wir das jetzt einfach. Was, das wird immer besser. Ja, langsam hab ich's verstanden, was der Plan ist. Ich hab langsam verstanden, was der Plan ist, Bob! Ja, das lassen wir jetzt einfach mal so. Hey, schau dir das an, Alter! Alter, das kann ich ja so schon auf eBay verkaufen. Tu dir mal nicht an. Weiter geht's, Bob. Today I'm just gonna use, let's just take titanium white. Okay, wir brauchen Very flat. It's just plain old white. Now, this is one of those times you really need a firm paint. This paint should be very firm. Firm. You know, people say, "How firm is it?" Look at that. The knife literally sticks right on the palette. Okay. It's very firm. Cut off a little roll of paint. Okay. Like so. Now then, no pressure. No pressure. No pressure. There. No fucking way, Bob. Just touch and just let it flow. Oh mein Gott, das wird niemals was. But no pressure. You want it to break like this and have all those little holes and bumps in it. Okay. Brauchen wir nochmal Weiß. There we go. Das wird uns nichts helfen, wir brauchen nochmal Weiß. See there? It's so easy at times, it's hard. There we go. No pressure, though. Can't say that enough times. Probably the most common mistake made. Bob, was ist, Alter, du bist ein verdammter Magier. Das ist absoluter Irrsinn. And this is one of the best ways that there is to learn to use a knife. And if you can make snow break on these mountains, then you can just make a multitude of other things. Okay, Bob, ich werd jetzt das ausprobieren. Wehe, ich versau mein Beutel, dann komm ich und hau dir einen nackerten Arsch. Okay. Firm, hat er gesagt. Weiß jetzt auch nicht. Firm, very, very firm. Und dann, na, das ist nix. So, jetzt haben wir da so ein Ding und dann hat er einfach, oh mein Gott, it's gonna be hilarious. Jetzt pass auf, Alter, das wird der Fett, das ist echt, das ist Mordor, Alter. Also, okay, no pressure, hat er gesagt. Wie ist denn da um? Ich probier jetzt einfach aus, eh wurscht. Bob, du bist ein verdammter Magier! Bob, du bist ein verdammter Magier. Ich kann's nicht fassen. Ich kann's nicht fassen. Ich bin so fasziniert, ich muss einfach still sein wieder. Ja, ich zieh das halt ein wenig. Das liegt am Entzug, am Alkoholentzug. Müssen wir halt da auch noch irgendwo einen reinzaubern, gell? Damit wir einen größeren Berg gezeichnet haben. Schau das so. Du bist ein verdammter Magier, Bob. You're a magician! Okay, weiter geht's, Bob. It's unbelievable what you can do. Just learning to let this snow break here. A delicate touch, a light touch. A light touch. Aber er zieht das auch viel weiter runter. Das müssen wir auch noch machen, das hilft nicht. Viel weiter runterziehen. Ja, das war nix. Ja, wie viel Weiß brauch ich denn da? Da brauch ich alles weiß. Alles Weiß der Welt. Da machen wir auch noch einen rein. Da schaut's so lau aus. Ich hab kein Weiß mehr, Bob! Oh, jetzt haben wir Kacka gemacht. Wir haben Kacka gemacht! Kacka gemacht! Ja, das passt schon. Das passt ihm schon. And over again. When I was teaching Steve, my son, to paint. There is no Kacka, only little happy accidents. I wanted him to pretend that he was a whisper that just floated across the mountain. And then he understood. It worked for him, and he makes some of the most beautiful mountains. Jetzt ist mein Ocker auch noch runter auf den Boden. Was ist denn mit der Farbe los? Mir haut die Farbe ab, die ist einfach von der Palette runtergerutscht, jetzt liegt's da am Boden. Ja, toll. Wow. Wow. Super. Nein! Wieso? Nein! Wieso? Nein! Jetzt pickt da ein Zebra, wo einer tut das weg dann. Tschüss dann! Ah! Was soll ich machen? Was soll ich machen? Ich muss ja was drüberlegen. Verdammt, ich hätt mir ein Zebra herrichten sollen. Da legen wir einfach eine Zeitung drüber, damit nichts passiert. So, ein paar Fetzen. Langt schon, pickt man hin, wird schon alles seine Richtigkeit haben. So, weiter geht's, Bob. White here in our little roll of paint. And I want to put a shadow behind there. Okay, Shadow. No pressure. Just let it float. See there? Just let that float right in there. And each highlight, each little peak in here, if you want it to be an individual, needs a shadow. Every little thing needs a shadow. See, right there. Give him a little. Was hast du da für ein Riesenspachtel, Bob? Da brauch ich ein verdammte Maurerkinn, dass ich, was zur Hölle ist los mit dir? Da brauch ich nochmal Weiß. Da brauch ich nochmal Weiß. Das wird ihm nicht helfen. Das kacken wir jetzt einfach wieder da her. So. Jetzt hab ich doch bald kein Weiß mehr. Bob, wie viel Weiß? Das hättest du mal früher sagen sollen, wie viel Weiß, dass ich da brauch. Offensichtlich das ganze Weiß der ganzen Welt. Okay, das müssen wir jetzt irgendwie mit Blau regeln. Keine Ahnung. Haben wir jetzt da übrigens. Pass auf, was wir da auch noch schnell tun. Putzen wir die Spachtel nochmal an. Passt. Ja, Kinder, immer schön den Spachtel waschen. So. Weiter geht's. Ja, ich dät jetzt sagen, der macht des da so hellblau, gell? So, hier hellblau. Ja, schau, hier, des schaut gut aus. Hier schaut gut aus. Wie gut des ausschaut. Hey, look at this. Und dann nimmt er sich da so e Wurscht. Okay? Und jetzt kackt ma halt da so rein. Das war vielleicht ein bissel zu viel Blau. Keine Ahnung. Boah, wie viel Blau brauch ich denn? Schaut einfach net so aus wie beim Bob. Bob, du bist ein verdammter Zauberer, ich weiß es aa net. Schaut gut aus. Kann ma lassen. Kann ma ihm lassen. Schau her. Easy, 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 Bob. Weiß ich net, was ich da dazu sagen soll. Schaut weit besser aus, als ich dachte, aber das Blau passt stellenweise net ganz, aber das is mir jetzt wurscht. Es is mir wurscht, Bob. Happy little accidents. Aber Bob, kumm mir ja net nochmal mit dem Weiß. Ich hab koi Weiß mehr. Ich hab kein Weiß mehr, Bob. Kumm mir ja net nochmal mit Weiß. Ich hau dir en nackerten Osch. Jetzt pass auf. Wo hammer? Da hammer. Keine Ahnung, Alter, wenn das kein scheiß Berg is, dann weiß ich's aa net. Die geile Musik im Hintergrund. I'm enjoying it. I enjoy it. Übrigens, smash like if you like. Smash like if you like. Du weißt net warum, aber smash like. Der is halt auf der linken Seite dann ein wenig blau. Ah, geh mir net auf den Sack, dann is er halt blau. Da scheint halt dann der Mond hin. Was? Ja, jetzt kacken ma da noch ein bissel rein, damit keiner gespannt, wie schlecht das gemacht is. Ja, zauberhaft. Look at this. Look at this. Look at this. Let's blend it together. Blend that shit. Blend that shit. Dude, blend that shit together. Will it blend? Ey, wenn das kein Tip-Top-Berg is, Alter! Weiter geht's! Shadow. Bob, kumm mir ja net nochmal mit Weiß, ich hau dich. Change this mountain continually. Maybe you want to put a bump over here, another peak. Jetzt kommt er aber schon wieder mit Weiß. You can do that. Bob, ich erschlag dich. Ich mach dich. Ich tu die weg. Ich tu die weg. A bissel Weiß hab ich noch. Das investier ich. Ja, aber erst die Spachtel putzen. Kinder, immer vorm Betterl geh brav die Spachtel putzen. Ja? So. Mehr Weiß, Bob. Wir brauchen mehr Weiß. Tu mir da Weiß her. Ja. So. Also, a Batzerl Weiß hab ich noch. A Batzerl Weiß hab ich noch. Dann muss mal Schluss sein mit Weiß, Bob. Schluss mit Weiß. It's very firm, hat er gesagt. Firm. Wie kriegen die Scheiße eigentlich oba jemals wieder? Weiß nicht. Jetzt probieren wir das einmal nochmal. Was hat er da? Da ist er da so einfach so einer gefahren, gell? It's fucking amazing. Jetzt tu ich wahrscheinlich dann gleich zu viel. Jetzt hab ich halt einfach einen Schattenfehler drin, Birger! Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Das machen wir jetzt dunkel. Jetzt pass auf. Jetzt pass ich Obacht. Tut mir leid, wenn das nicht ausschaut wie ein Berg, dann heiß ich Bob Ross! Okay? Okay. Dann, pass auf, pass auf, jetzt machen wir den ersten selbst improvisierten Bob Ross Move. Jetzt machen wir das da wieder ein bissel dunkler blau und dann passt's wieder. Ja, da mischelmeisert man da zusammen sauber. So. Wunderschön. Also. Jetzt rutscht dann Orange und Hellblau auch gleich von der Palette runter. Hau endlich, das rutscht so fest. Bob, das hast du mir nicht gesagt, dass die Farbe so stark rutscht. Ja, was möchtest du mehr in deinem Leben drin? Ja, wenn das kein fucking Berg nicht ist, dann weiß ich auch nicht, was da der Berg ist. Weiter geht's, Bob! In your world, Verdammt, meine Tastatur ist weiß. Da ist also mal ganz weiß. you want. I think that's what attracted me to painting so much. I could create any kind of world that I want. Nothing hurts here, no pain. No pain. Nobody's unhappy. Nobody's unhappy. Pleasant place. Ich bin mittelmäßig happy, Bob. Everything's nice here. Okay, now then, with a large brush, I want to create the illusion of mist. So all I'm going to do here Oh, the illusion of mist. Just tap. What the fuck? Just tap. Mann, oh, ihr seht es ja gar nicht. Bob, verdammte Kacke nochmal, wenn ich da jetzt wieder mit dem Bemsel reinrotz, dann geht wieder alles kaputt. Kruzifix! Jetzt hab ich da weiß und ich krieg einen Vogel, ey. Birgerin, ich brauch mehr Zewa! Zewa ist aus! Ich hab alles verschleudert! So, ja, okay, haben wir halt da ein bissel angemalt. Ist nicht so tragisch. Eine in Spachtel. Jetzt pass auf. Ja, das passt schon. Da haben wir noch ein paar Zewa-Hodern, da haben wir noch ein paar Zewa-Hodern. Die nehmen wir. Das Weiß nehmen wir da her. Zewa-Hodern da her. Und dann nehmen wir einen neuen Bemsel. So, was hat er jetzt gesagt? Da unten ein wenig so ein bissel verstreichen. Ja, kriegen wir hin. Kriegen wir hin, schau. Hey. Look at that. Look at this. Wie tut denn das? Er dut da nur tappen, glaab ich, ne? Ich hab keine Ahnung, Alter. Ich kann net tappen, Bob, des muss glange so. Werd schon passen, Bob, keine Ahnung. Mach weiter jetzt. Following the angles in the mountain. Always following those angles. And then lift upward. See? And all the little misty things just sort of happen. Okay, okay. Bob, ja, okay. Okay, Bob. Okay. Dän mer unsern Bemstel emol schnell waschen, ne? Ohne en gewaschene Bemstel geht nämlich gar nix. Und dann macht er so nach oben. Oh. Okay. Oh nein. Ja, keine Ahnung, Bob, des war kein guter Tipp, Bob! Happen. Over here. So jetzt net immer auf die hieren. Sometimes I'll take a little of that blue on the brush. Maybe you want to bring this right on around. I'll take a little of that shadow color, and we can just make it sort of look like it wraps around. Nein, ich probier jetzt doch net, dass da irgendwas wrapped around. Interest Bob! To your mountain. You're destroying my picture, Bob! That easy. Then just sort of tap it out. Ja, mir müssen da nochmal mit Weiß da so hin und her gehen. Weißt du? Okay. And that's all there is to it. Let's have some fun. I'm gonna mix up some black, Prussian blue. Schon wieder blau, throw some schwarz, blau. Some crimson in there. Crimson. A little sap green. Sap green auch noch. Just mainly dark colors. Alle da, ja, aber mit fünf dunkle Farben, Bob, kommen einfach nur noch dunkle Farben raus, Bob. Let's use our old fan brush today. Let's go in here and load some color right onto the brush. Just load both sides of the brush up. Da ist er. Now then. Da ist er. So, noch, ja, Bob. Let's just push in. Oh mein Gott. Maybe there's some little background things that live way back in the distance back here. Far away. Oh mein Gott, Bob. And I'm just pushing and making the bristles bend upward. Just la, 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 do, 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 do. Just be happy. Enjoy. Just be happy. Ich stirb grad innerlich, Bob. There. Now I want some reflections under this. So I just grab the bottom of it and pull it straight down. See there? Because the canvas is wet, you can do this and get away with it. If you had a dry canvas, you'd be in agony. Verdammte Scheiße, Bob, wie soll ich das machen? Ich hab kein Schwarz auch nimmer. Okay. Hol das Schwarz, Bob. Hol das Schwarz raus, Bob. Ich hol das Schwarz jetzt raus. So, so. Ich hol Schwarz jetzt raus. Schwarz ist raus. Okay. Dann, was hat er gesagt? Bissel hier Crimson. Crimson, nimm ich. Und Phthalo Blue, nimm ich auch. Und dann geht er her und kackt das da so zusammen so. Okay. Wie kriegt man die Scheiße da jetzt wieder runter? Wie kriegt man das wieder runter? Bob! Wie kriegt man die scheiß Farbe von de Spachtel wieder runter? Bob! Ich weiß net, weißt du, was ich tue? Ich nemm jetzt einfach die Farbe von de Spachtel runter. Haha! So, jetzt merk du auf. So, Pro-Gamer machen das so. Pass auf. Okay. So, und das pusht er dann so in die Höh, so. Ich probier das jetzt einfach. Straight, wie einfach da mitten rum so. Okay, Bob, das funktioniert besser, als ich das dachte. No front? No front, dann muss ich wieder zurück. Okay? Easy. Easy. Easy, Bob. Easy, Bob! Hab ich hinkriegt! City. Then go gently across. Okay. Just like so. Okay, Bemstel nehmen und den Scheiß nach unten ziehen. Okay. Okay. Okay, okay. Merk auf. Merk auf. Ich brauch en Bemsel. Ich brauch en Bemsel. Nehmen wir jetzt den. So, jetzt pass auf. Wie hat er das gemacht? Einfach nach unten gezogen. Komischerweise schaut das bei mir nicht so aus, Bob! Weiter geht's. See? And instant reflections. Instant reflections. That easy. Maybe in our world back here, maybe there's a happy little tree that lives right here, a little evergreen tree. Oh, jetzt kommen Trees, little happy trees. And then use just the corner of the brush and work back and forth. Okay. Back and forth. And we got a little tree. Okay, let's make some happy little trees. Bigger. There. Tree needs a friend too. There he is. Now see, I'm sort of weird. I name all these little trees and talk to them, but that's okay. That's okay. Artists are supposed to be a little different. There. Alter, Bob, wie machst du das? Deine komischen Dinger schauen wirklich aus wie Baam. Meins schaut aus wie einfach nur ein schwarzer Strich in der Landschaft. Okay, probieren wir's nochmal. Hat er da en größeren eingemacht? Hat er en größeren eingemacht. Jetzt pass auf, wir müssen mal ein bissel was übermalen vom Berg, damit man den Berg nimmer so stark sieht. Ja, es ist einfach ein Batzen, Bob. Es ist einfach ein Batzen, Bob. Ich probier's nochmal besser. Du, das muss gelangen. Das muss gelangen! Was haben wir da noch? Noch en ganz dünnen. Wer hat denn das gemacht? Wieso schaut denn das bei ihm so gut aus? Boah, verdammte Scheiße! Ich weiß nicht, wie er das macht. Ich weiß nicht, wie er das macht. Hat er da vielleicht mit der Spachtel eingewirkt? Ich weiß es auch nicht. Lass mal weiterlaufen. Maybe out here there's a little baby tree. Oh, little baby tree. Maybe they ran him off, made him go live out here by himself. Bei mir sind's Baby schwarze Batzen, Bob. Das muss gelangen. I have several of them going so I don't have to continually clean them. We'll take a little of that same color we made the tree out of and go into some cad yellow. Was? And that'll turn a beautiful green color. Gelb und grün. Because there's blue in there. There. Okay, let's go up here. Now then, ich glaub, grün ist mir am Boden runtergefallen, Bob. Of some little grassy areas that are far, far away back. Okay, versteh schon, Bob. Ich versteh schon. Jetzt muss ich erst einmal weniger perfektionieren. Das ist ein guter Stichpunkt. Wer hat denn das geschrieben? Der Schmiedi. Da hast du absolut recht. Hä? Der Baum kann leben, wo er will. Ah, happy little baby tree. Ah, vielleicht ist da noch ein Tree, Bob. Und vielleicht ist da noch ein Tree, Bob. Was weiß ich schon? Was weiß ich schon, where the tree lives? Ah, muss gelangen. Muss ihm einfach gelangen. Das hilft jetzt auch nicht. So, jetzt brauchen wir Gelb und Grün. Gelb und Grün, okay. Gelb und Grün. Mit was für einem Bemsel macht er das? Ja. Auch wieder mit dem. Ja, Kruzifix, Bob, wie viel Bemsel hast denn du? Muss ich den Bemsel waschen? Hätt ich mir doch noch fünf andere kaufen sollen. Ja, währenddessen bei mir Bemsel waschen, schreiben wir einfach alle Hashtag Bemsel waschen, weil es eh wurscht ist. Wir sehen nix. Wie, ihr seht's nix? Ja, hab ich wieder nicht aufgepasst, gell? Mei, oh mei, Birger, mei, oh mei. So, was hat er jetzt da? Jetzt hat er Grün und Gelb gemischt. Kriegen wir hin. So, dann nehmen wir, das war aber ziemlich helles Grün, gell? Ja, egal. Nehmen wir mal das Gelb da so. So, ja. Und dann mischelmeisert man da so rein, so. Ja, schau hier. Easy peasy lemon squeezy, sauber zwee Gelbe. Machen wir direkt ins Gelb ein. Da, schau hier. Das muss gelangen. Muss gelangen. Muss gelangen. So, und jetzt halt da so aufikacken. Bei mir kommt da aber keine Farbe nicht runter. Bob, was zur Hölle? Mach jetzt einfach so, das muss gelangen. Da kommt aber keine Farbe nicht raus, Bob! Verdammte Axt! Brauchen wir Hellgrün. Brauchen wir Hellgrün. Wo ist Hellgrün? Hellgrün! Gib mir Hellgrün! So. Werft ma da hin, tust du da ein wenig Hellgrün her, den gar nichts mehr hilft. Fix mei. Da, wo ist der Pinsel? Da ist der Pinsel. Obacht! Das ist gar nicht so einfach. Du, das ist eben gar nicht so einfach. Oder ein wenig mehr Gelb. Gelb, wo ist Gelb? Mehr Gelb. Jawohl. Packen wir da noch dazu. Pinsel her. Gib mir das Gelb. Was, das Gelb verschwindet halt einfach im Grün drin. Ich weiß halt auch nicht, wie ich das machen soll. Ich weiß auch nicht, wie er die Farbe vom Pinsel runterkriegt. Machen wir weiter, Bob. Just a few. It's too far away to see a lot of detail. Hau das so nicht hin. Lift upward, make it look like little distant trees. See, that paint moves on there. There we go. All kinds of little things. A little yellow ochre in there too. What the heck? Maybe we'll have some. What the heck, sagt er immer. Ja, what the heck, Bob? Wenn ich da einmal wieder alles schwarz. Shiny colors, a little liquid white. Pull it out flat, and then just cut across. Okay? Now then with that, we can just come right up here. And we'll just cut in a happy little water line. A happy little water line, Bob, du bist lustig. Happy little, ich hab happy little borderline, das sagt er ich. Das machen wir jetzt nur mit Gelb, weil sonst wird das nix. Das wird so finster. Da ist einfach, ich hab einfach selber zu viel Farbe genommen. Bob, ich hab selber zu viel Farbe genommen, was soll ich machen? Ja, die wird so finster, das wird so finster. Na, ja, ja, heller, ein bisschen mehr Grün, komm. Jetzt gib ihm, das machen wir so, und dann kacken wir da mitten rein. Ja, besser. Das Problem ist, wenn ich jetzt nochmal da reinfahre, dann ist wieder alles schwarz. Ich krieg da kein Grün rein, Bob! Bob, das wird nie wieder mehr grün! Sieht da irgendjemand Grün? Ich seh kein Grün! Ich geh jetzt da mit dem Airbrush her und fahr mit Grün drüber. What the fuck is wrong with you, Bob? Viel zu viel Farbe im ganzen Bild. Wow, haben wir jetzt die Backseat Painter auch schon da? Ja, haben wir jetzt die Backseat Painter auch schon am Start? Nice. Wieso ist überhaupt die Wolken hinterm Berg? Sollte die nicht eigentlich vorm Berg sein? Ich weiß auch nicht. Ich weiß das auch nicht. Was ist mit denen? Jetzt pass auf. Das funktioniert nicht. Sobald ich da ein bissel mit dem Pinsel rein tue, dann ist der ganze Pinsel wieder schwarz. Ich weiß nicht, was ich da soll. Bob, ich bin so verloren. Bob, ich bin so verloren. Nochmal grün. Gib mir grün. Ja, grün. Grün nehm ich. Grün nehm ich. Dann putzen wir den Pinsel ab. Pinsel abputzen. Das kann ich so einfach mit einer Hand. So, ja, Zeba, regel. Brudi! Brudi, Zeba muss regeln. Zeba muss regeln. Bissel ausschwaren. Easy. So, Freunde der Sonne, wir werden mal, oh mein Gott, jetzt hab ich mir die ganzen Hände zugekackt. Egal, für was haben wir Handtücher? So, easy, easy. Handtücher, Batscherl waschen. Nur in eine Richtung, Birger. Herr Wendl, ja, das ist schön, aber wenn ich da einmal reinbatzel, dann wird der erste Batzel wird grün und der restliche Batzel wird schwarz. Kruzifix! Boah, du verdammter Magier! Ja. Schau mir meine Hände an, Bob! Was zur Hölle ist los mit dir, Bob? Wieso sin deine Händ so sauber? Wieso schaut der Beutel so gut aus und meins schaut aus, als hätt er 18 Sekunden altes Fötus gemolt? So. Nochmal. Wir nehmen jetzt pure Hellgrün. Ja? Und sonst nix. Schaut gut aus. Schaut auch gut aus. Ich mein, ihr seht es ja, das ist, it's fucking hellgrün, blah. So, jetzt pass auf. Ja, tut mir leid, Bob, mehr Grün krieg ich nicht rein. Mehr Grün krieg ich nicht rein. Ich glaub, das wird uns so sehr oft zum Verhängnis werden, Bob. So. Right through the canvas. Okay. Back and forth. This canvas is tough. Chances are you couldn't hurt it if you wanted to. There, see? And maybe there's a little ripple lives out here. And one out here, wherever you want 'em. Okay. Now then, tell you what, I like doing those trees. Let's do another one. Der ist mir schon wieder mit dem Weiß gekommen, oder? Back into my dark color with a fan brush. Brauchst schon wieder Weiß. A lot of color. Bob, Kruzifix! Ich hab doch gesagt, ich hab kein Weiß mehr! Wo ist Weiß? Weiß! Weiß! Mehr Weiß! Bissel, komm, ein bissel was geht noch raus. Ja! Ja, aber jetzt war's es. Bob, Schluss mit Weiß! Schluss mit Weiß jetzt, Bob! Ich hab kein Weiß mehr, Bob! Jetzt müssen wir ein paar happy little waterlines zeichnen. Okay, Bob, es geht einfach ein wenig, Mann. Weißt, Weiß bleibt. Weiß bleibt, das andere bleibt nicht. Gut, nochmal weiter. Zeig mal nochmal her, Bob. Okay. Das muss gelangen, besser kann ich's nicht. Das restliche Weiß müssen wir uns aufheben, Kinder. Das restliche Weiß müssen wir uns aufheben. Wie tut er weiter? In our world. Oh Gott, jetzt flippt er komplett aus. Big, strong son of a gun. Use the corner of the brush and just make the bristles bend downward. And I'm using the same corner of the brush all the way through the tree. Fucking hell, Bob! Just pushing harder and harder. Aber das kriegen wir hin. Von dem dunklen Geschmier haben wir genug. There. Ja, das kriegen wir hin, das kriegen wir hin. These little rascals live right there. Kriegen wir hin, aber müssen wir jetzt den scheiß Pinsel waschen. You can do them with a 1 or 2 inch brush. Tell you what, let's have a third tree. We can have as many. Was denn? Schon wieder einen dritten Baum. Kriegen wir hin, Bob. Kriegen wir hin. Now, I'm gonna get over here and find me a 1-inch brush. Okay. Go right through that same color. Vielleicht sollte man das mal vorher schon ein bissel grün einschmieren, ich weiß es auch nicht. Das ist eh so scheiß finster da. Machen wir so, hier machen wir grün, ja, schaut gut aus. Schaut gut aus, nehmen wir das da. Okay, Bob. Okay, Bob. Let me think. Da ist der Baum. Wie weit geht der Baum? Der geht bis da oben. Ja, kriegen wir. Kriegen wir, Bob. Müssen wir da noch oben noch abschließen und dann macht er so eine Kurven da so rein. Wie macht er denn das schon wieder? Alter, meine Paletten, schaut, was hat denn die eigentlich für scheiß Paletten? Der mischt 850 Farben zusammen, seine scheiß Paletten ist so groß wie ein Garagentür. Wie soll ich denn das machen da? Da! Gott verdammt, Bob! Machen wir drei Trees? Ja, dann machen wir einfach da so Trees. Ja? Let the tree live. Wherever the fuck he wants. Easy. Brauchen mer mehr Schwarz. Mehr Schwarz. Aufgekackt. Nimmi. Nimmi, du, den nimmi. Den nimmi am Tant. It's amazing. It's amazing. Okay. Ah, genießt die Stille. Genießt die Stille. Wie schaut des aus? Ich glaab, sie san a wenig schief, aber es is net so, des is, ich weiß net. Is net so tragisch, schauen schon net so schlimm aus. Zauberhaft, Bob, mach weiter. And let's put a happy little bush. A happy little bush jetzt schon. You sort of have to begin making some decisions here. Jetzt da komplett da so rein, oder was? Where do you want all these little things to live? Alter, du musst mitten ins Meer, ey. There we go. Was? Okay. That's super. I knew you could do it. Okay. Now then, underneath here, we're gonna want some reflections. So just reverse the brush. Nein, net schon wieder Reflections, Bob. Die mach ich, die versau ich. And then we'll push downward. Nein, keine Reflections, Bob. Where you have tall items up on top. Nein, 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 keine Reflections, Bob. You want items that are long below it. Keine Reflections, Bob. Make these not so long. No reflections, Bob. You knew that. Okay. Nein, nix is okay. Those will turn in, hopefully. What? To some very nice little reflections. Just a nice clean dry brush. Nein, des is glung, nein, net, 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 des is glung, was, des is glung, des haut net hie, des versaut des ganze Beidl, Bob, du weißt des. Very lightly. So all you have to do is touch, pull down. We're gonna die, Bob. We're gonna die here. And then go across. Okay, okay, I see. Aber ich nemm jetzt weiterhin einfach den Bemsel her, was scheißegal is. Sag ich dir, wie's is. Da gehn mer jetzt mit da so rein, wie hat er des gemacht? Da geht er jetzt straight rein, da kennt der Bob nix. Da kennt der Bob nix, schau so. Da kennt der Bob nix. Da geht er straight da so rein. Machen mer mehr Grün. Give me the Grün. Grün. Brauchen mehr Grün. Kack da mal Grün drauf jetzt. Da fangen mer gleich mit a bissl Grün an, damit nix passiert später. Wenn mer später wieder kein Grün mehr draufkriegen. Egal. Los geht's. Bisschen Grün, Alter. Machst du ein bisschen Grün rein? Ja, sieht gut aus, sieht gut aus. So, Bob, kriegen mer des hie? Des ziehen mer jetzt, ich weiß net, des ziehen mer jetzt irgendwie da so rein und dann wird des schon passen. Keine Ahnung, schau hie. Schau dir die Stauern an, Bob, des sind Bossstauern, ja? Sieh die Stauern, da träumst du davon. Da träumst du von die Stauern, glaub ich. So, und wo machen mer jetzt die scheiß Reflections? Okay, lassen mer so. Lassen mer so. Lassen mer a bissl an so einen Scheiß da auszuschauen. Ja, nice. So, easy, Bob. Wir machen jetzt da, du und deine Reflections, du gehst mir voll auf den Sack, des sag dir ich. Diesmal machen mer net denselben Fehler, mir machen a bissl weniger Farb, verstehst? Wie viel Baum han denn da? Weißt, spiegeln deren sich vier, oben sind drei. Alles klar, Bob. Ja, gar net mal so schlecht. Okay. Die müssen noch weiter oben. Der is ja da fast ganz unten. Muss glangen. Muss glangen. Muss glangen. Bob, des muss glangen. Wenn mer du jetzt do irgendeinen Scheiß erzählst, dann. Okay. Now then. Und jetzt? I'm gonna take my knife, a little bit of dark sienna, a little white into it, and get a very small roll of paint on the knife. Okay, braun, weiß. Okay, now then, let's go up here. Ah, okay, da macht er Baumstämme. Just put the indication here and there of a few little trunks. Ja, okay, verstehe. In these trees. Give 'em. Das heißt, jetzt müssen wir aber erst die Reflections machen. So, Bob, mir wissen alle, wenn mir do sin. Mir wissen alle, wenn mir do sin, dass die fucking Reflections, des wird alles kaputt machen werden. Aber egal. Machen wir jetzt so. Pinsel waschen. Und dann, wie hat er das gemacht? So eini und obi. Bob. Bob, das is gar net schlecht, Bob. Hey, das is gar net schlecht, Bob. Reflection mastered. Nice. Weiter geht's, Bob. Ah, jetzt brauchen wir Baumstämme. Ja, die kriegen wir hin. Die kriegen wir hin. Wo ist? Hoppala. So, jetzt muss ich kurz vielleicht mal 5 Sekunden atmen. Wer ist denn überhaupt noch da? Ist überhaupt noch irgendjemand da? Ich pass überhaupt net auf den Chat auf, ich pass überhaupt net auf Donations auf, es tut mir so leid, Leute. Alex, mir, der 20er is zu viel und du weißt es. Ah, merci, seriously. Armin, merci, Jones, merci, Maxi, merci, Feuerwehr zu voll, voll, merci, Becker, merci, Annegret, merci. Hab ich irgendjemand, Conny Meier, merci, und den Rest, ich les nachher vor, wenn wir fertig sind, okay? So. Stell dich da her. Was tun wir jetzt? Ja, wenn diese blendend ausschaut, wir haben sogar Grün im Battle, ha? Bisschen Grün, Alter. So. Wir brauchen mal die Spachtel braun, Spachtel und braun. Wo ist der? Spachtel sauber. Wo ist braun? Ja, braun ist am Boden runtergefallen. Was soll ich machen? Hol ich halt ein neues Braun. Mach mit Braun auf. Okay, gibst mir Braun, wo tun wir das hin? Ich weiß nicht, wo wir das hin tun, Bob. Ich hab keinen Platz auf meinen Mini-Paletten. Ich hab keine Riesenpaletten. Nehmen wir da her. So. Bissel einspachteln. Jawohl. Schaut gut aus. Das letzte Weiß kratzen wir noch raus. Jawohl. So, und jetzt malen wir hier Dinger rein. Ja, vielleicht nicht. Na. Ich hab's verkackt! Nein! Das kann ich so nicht stehen lassen. Kann ich so nicht stehen lassen. Muss man nochmal drüber kacken. Zeigt man nicht. Zeigt man nicht. Hat man nix gesehen. Entschuldigung, Bob. Entschuldigung, Bob. Ja, das passt schon. Weiter geht's, Bob. Nice trunk so they can stand up strong and tall. There we go. And we can go back to our fan brush that has the green on it. Ich hab kein Fan Brush mit Green on it. And I just want to put the indication of a few little highlights on these trees. Oh, God damn it, Bob, schon wieder grün. Don't kill all the dark, though. That dark contrast. Okay. When we get Vielleicht wechselt man diesmal einen Pinsel. Ich hab schon noch einen Pinsel, Bob. Ich hab noch einen. Aber ich weiß nicht, wohin damit. Da hab ich mir gedacht, wurschtelt man das Grün und Gelb zusammen, in einem frischen Pinsel drin. Easy. Und dann gehen wir ganz leicht drüber und hoffen wir, dass wir die Farb drunter nicht angelangen. Das war voll super. Bob, das war voll super. Ich weiß nicht, wie wir das jetzt hinkriegen. Un ich hoff so sehr, dass mer's hinkriegen. Awwer schauen mer mol, schauen mer mol, Bob. Das is echt kacke. Also Bob, Grün is echt e Problem. Grün is echt e scheißbeschissenes Problem. Schreiner Tobi, was soll denn des wieder? Servus Birger, standesgemäß meld ich mich wieder mol zu em kleine Spend und wollt fragen, wie's dir so geht. Schöne Grüß aus em Rottal. Blendend geht's mir, Alter. Bitte hört's auf, erstens mit die fetten Spenden, zweitens hört's überhaupt auf mit die Spenden und drittens hört's auf mit die Spenden. Ich kann mich net konzentrieren, ich muss grün malen. Grün und es geht net. Es geht nicht. Bob, es ist unmöglich, grün auf schwarz zu malen. It's impossible. Mehr Grün geht nicht. Es will einfach nicht. Ich streng mich so fest an, Bob, aber grün is einfach ein Ding der Unmöglichkeit. Es wird nie wieder grün. Das hätt mir jemand sagen müssen vorher, dass wenn da irgendwo, das wird nie wieder grün. Dann haben wir halt dunkle Bäume, Bob. Weiter geht's. That's what makes those son of a guns stand out. There, just a little. Evergreens are normally darker than other trees, so leave them that way. I'm gonna dip the brush into a small amount of the liquid white and begin applying some color to these things. Pull the brush in one direction. Be right back. Get some sap green here. There we go. There we go, Bob. Du sagst es so einfach. One direction. Load the bristles full of color. Let's go up here. Now you have to make some decisions. Jetzt macht er das da unten aa noch, der macht ja alles grün. Da müssen wir uns jetzt irgendwas einfallen lassen. Ich weiß es aber nicht. Ein happy little Grün. Ich hätt so gern ein happy little. Schau mal hier, mit dem was grün das ist, Bob. So grün krieg ich das nie. Ja. Da müssen wir uns jetzt irgendwas einfallen lassen. Dann nehmen wir jetzt einen ganz einen freshen Pinsel, einen ganz einen freshen. Einen freshen großen. Machen wir da sauber, pass auf. So, alles, was wir jetzt da haben, haben wir's maximal verschmiert. Jetzt nehmen wir das grünste fucking Grün, das da ist. So. Dann nehmen wir Gelb dazu. 3 Pfund. Wie er auch. Und dann nehmen wir den frischesten Pinsel, den wir noch haben. Und kacken wir das so zusammen. Das wird schon wieder bei ihm. Das ist schon in Ordnung, Bob. Ja, das unterschreib ich dir schon. Aber wie du, das ist unmöglich. Jetzt pass auf, pass auf. Kinder, ich krieg da kein Grün drauf, es bleibt aber nicht dort. Es bleibt da, ich krieg da kein Grün! Soll ma Grün vielleicht einmal direkt auf die Leinwand geben? Ich weiß es auch nicht. Happy little tapping. Bob, grüner wird's net. Stehst mit dem Bob an der Ampel. Bob, grüner wird's net! Weißt, das müsst ma halt trocknen lassen. Bob, ich krieg's net grün. Ich krieg das dann, ich seh schon ein bissel grün, aber ich seh ja bloß ein bissel grün. Bissel Wasser dazu. Glaub net, dass das irgendwas hilft. Waschen ma mal nochmal den Pinsel, probieren ma's mit ein bissel verdünnt. Mei, bitte föhn's halt trocken. Ich hab kan Föhn. Schaut mei Frisur aus, als dass ich en Föhn hätt. Fix mei. So, wie dän mer das jetzt? Wie kriegen mer da jetzt das, wie kriegen mer das Grün da so drauf? Es is schon recht viel Farb drauf. Ach, was du nicht sagst, muss mir jemand sagen, dass ich da weniger Farb hernehmen muss. Ich hab noch nie, nimm mehrer. Noch mehrer Farb. Ich hab langsam kan Platz mehr auf der Palette, Kinder. Kein Platz auf der Palette. Aber mir probieren's jetzt einfach nochmal. Mit ganz leichtem Getäppe. Getäppe, Kinder. Getäppe. Happy little tapping. Mit vielleicht ein bissel Verdünnungsbatz. Bissel ein Verdünnungsbatz dazu. Pass auf. Ja. Jetzt pass auf. Happy little tapping. Happy little tapping. Hey, es is zumindest ein bissel grün. Ja? Es is ein bissel grün. Hey, Perfection, Bob, das muss gangen. So grün wie du krieg ich das net. Okay. Weiter. Now we can reverse the brush. It's grün, bitch. Put that right in there if you want to. Right in there. Ja, right in there. Du bist lustig. Maybe up in here there's a darker green living. There he is. There he is. There he is. See? There's a big, strong bush over here. He's my friend. Ich hätt aa so gern einen grünen Busch als meinen Freund, Bob, aber es geht net. Okay, and another one. But notice how these are going in in layers. Those layers, little Indian yellow too, are what create the illusion of depth in your bushes. Reverse. So, pass auf, jetzt probieren wir einen Pro-Gamer-Move. Auf das warten doch die meisten schon, dass ich die Farb nehm und batz es einfach direkt auf. Schau dir das an. Und es bringt einen Scheißdreck. Drop in a few. Oh, ich komm nimmer raus aus meiner Misere! There, just reverse. Ich komm nimmer raus aus der Misere! You don't have to be exact, just a general shape. It doesn't work, Bob! A little bright red once in a while. It doesn't work. Ooh, that's a pretty one sitting over here in the corner. Ich krieg das nicht so hell. Es geht nicht mehr, ich habe zu viel Schwarz. Now then. Ich hab zu viel Schwarz drauf, Bob! With our clean, dry 2-inch brush. Oh mein Gott. Just barely touch the top. Just graze it. Oh mein Gott, Bob, das wird niemals was. Just barely, barely touch. And then go across. And that makes those beautiful mirror reflections. That easy. Okay, thought you'd like it. It's always fun. I'm gonna go into some Van Dyke. It's always fun, sagt er. It's always fun. The reflection's gonna kill us. I guarantee it. Anderer Pinsel. Anderer Pinsel. Wir probieren mal die Reflections aus. I don't give a shit, Alter. Ah, kann man schon so lassen. Kann man schon so lassen, Bob. Weiter geht's. Let's put some land under here. Sure, we need something for all these little bushes. Oh Gott, was tue ich denn jetzt? Trees to stand on. Don't want them to fall over here in the water and make a big splash. There we go. Ja, das kann ich nicht machen, weil bei mir schon alles stockfinster ist, Bob. Aber ich werd's probieren, Bob. I gonna try it, Bob. I gonna try it, Bob. Okay, Bob. Now we This just works out great. Add a little white to it. We can come back. Just add the indication of a few highlights here. Just here and there. Just barely grazing. Jetzt kommt er schon wieder mit Weiß. Then with our little fan brush that had the greens and yellows on it, Ich hab kein Weiß mehr. Come back and break up that straight line. Just let some little grassy areas run right down on the land. A little liquid white on the knife, and we can cut in a water line. Just drop it in. I cut a little water line. Keep these lines basically straight, even though they follow the land. You want them to be straight, or your water will look like it's gonna run right out of the painting. There we go. Ich hab kein Weiß mehr, Bob! Hilfe, Bob! Let's have some fun. Ich hab kein Weiß mehr! We got this whole other side to do over here. Take the 2-inch brush, go right into my dark color. A lot of paint on the bristles. Okay, let's go up here. Maybe on this side, let's get brave. This is your bravery test today. I like to give those. Oh Gott, was tut er denn jetzt? Over here. Um Gottes Willen, Bob, was machst du jetzt? Tree. What are you doing? Don't think I have to say that again. Boy, that's pretty evident. That's a big tree. There it is. Er kackt einfach das ganze Beutel mit Schwarz zu, Mann. This will really check your bravery out. There he is. There he is. There he is, there he is. Du sagst das so einfach, Bob. This, by virtue of it being so big, it just indicates that this tree is much closer to you. And that helps create the illusion of depth. I'm gonna die, Bob! Maybe the little tree way back here somewhere is just as big, but it's far, far away. And by being far away, as you know, it looks smaller. Das kriegen wir hin. And then we can just fill that all up. This you could put on with a paint roller. Doesn't matter. But it's a good place to practice your strokes. Practice my strokes. Ich krieg Strokes, Bob. Tell you what. Sometimes we avoid this old big brush. Oh mein Gott. And it's a super brush. It'll do fantastic things for you. Let's load it to a chiseled edge. Both sides full of paint. Same old dark color, but a lot of paint on the bristles. It takes a Also jetzt einmal, um ganz kurz das einmal darzustellen, wir müssen die ganze rechte Seite zukacken. Nochmal von vorn, Bob. Zeig das im Ganzen her. Okay, Bob. Okay, das ist ein gewagter Scheiß, Bob. Aber wir probieren es. Patrick, merci dir. Weil ich's grad gesehen hab. So, ich fahr jetzt da ein wenig durch, da ein wenig durch. Ich fahr durchs Grün ein wenig durch. So, das Grün da oben lassen wir noch, falls wir Grün nochmal brauchen. So, und nehmen wir vielleicht nochmal nicht so viel Farb. Und jetzt kacken wir, ja, machen wir einfach, okay, fuck it, fuck Bob. Fuck Bob, you're gonna ruin my picture. We're gonna ruin it. I know it. We're gonna ruin it. Wir müssen das von da, Alter, what the fuck are you doing, Bob? Müssen wir das von da her unten? Oh, fuck it, Bob! This, oh God, oh God, I'm gonna die! I'm gonna die, but I'm gonna do it anyway. Hold my beer. Ah, bitches. Oh God, Bob! What have you done to me? Oh God, Bob, what are you doing to me? Ah, mehr Schwarz, mehr Schwarz, Birger. Mehr Schwarz. Mehr Schwarz. Mein Pinsel ist so dünn, Bob, dein Originalpinsel hab ich mir nicht leisten können. Are we gonna destroy it? Nailed it! Okay. Smash the canvas, Bob! I'm gonna smash it hard. Oh Gott, so weit hab ich net owwigmolt, ich hab's genau gsehn. Net so viel Farb, Birger! Und weiter smashen. Okay, Bob, da bin ich jetzt, ich bin wirklich gspannt, wie du uns jetzt da aus der Scheiße reitst. Ich bin wirklich gspannt. Da bin ich jetzt wirklich gspannt. So. Bob? Go. And then we can just fill that all up. This you could put on with a paint roller. Doesn't matter. Ah, er hat unten zugemacht. It's a good place to practice your strokes. There. Tell you what, sometimes we avoid this old big brush, and it's a super brush. It'll do fantastic things for you. Super brush. Let's load it to a chiseled edge. Both sides full of paint. Same old dark color, but a lot of paint in the bristles. It takes a lot of paint to stick all these bristles together. See how sharp that son of a gun is? Okay, okay, Bob. There. I'm listening, Bob. With that brush. Nein, jetzt muss ich mit dem Top einmal! Hör auf, Bob! There's one. There's right there. Hör auf! Just the corner of the brush. Nein! And begin working back and forth. We're gonna die, jetzt hab ich 100.000 Pfund Ölfarbe im Bart. Ja, gut gemacht, Birger, ganz gut gemacht. And let's make a big evergreen tree that lives right here in front of your mouth. Oh, God damn it, Bob. Maybe he's got a little crook in him. There, I like trees that are sort of crooked. I like trees. Bob, nach dem Stream werd ich nie wieder einen verdammten Baum malen. Okay. Fucking never again! So, wo hat er den Baum hingeschissen? Da hat er ihn hingeschissen. Das ist aber ein Riesenbaum, Bob. Das ist ein fucking Riesenbaum, Bob! Ja, und jetzt wächst er ums Eck, Bob. Jetzt haben wir einen Dreck. Jetzt haben wir einen Dreck, Bob. Jetzt haben wir einen Dreck, Bob. Jetzt haben wir einen Dreck, Bob. Ja, das passt schon, der wächst halt aus dem Wasser außer dann. Hä? Brauchen wir nochmal mehr Schwarz? Wird uns nix helfen. Brauchen wir nochmal ein bissel mehr Schwarz. Passt schon, Bob. Tu dich net awwe. Tu dich net awwe. Passt em schon. Schau dir das an. Nailed it, bitch! Let's put a tree trunk in that. For that, we'll just use some dark sienna and white. Der wohnt halt im Wasser drin, ja? The happy little tree lives where he fucking wanted to. And since the fan brush already has all that green on it, we can use it. Oh Gott, nee, na, kein Grün, Bob! Kein Grün, Bob! Bob, ich will kein Grün! God damn it, Bob! Not too many, not too many. There we go. See, you don't have to paint the whole trunk because you won't see the whole trunk. All right. Now, Let me find another fan brush here. There's one. We'll take some Van Dyke brown. And let's build the indication of just a tree trunk in here. So dieselbe Scheiße nochmal machen. Like so. We can just make out a tree trunk or two in there. Then we'll go into my liquid white and into some yellow and some sap green. Oh, na. Pull that brush through, load a lot of color. Na, Bob, na. A lot of color. Get a little more green on it. Don't, Bob. There we go. A lot of paint. Ah, fuck, Bob. Fuck, Bob, schau mer mal, ob mer noch grün aufekriegen. Dominik, merci, ich les nachher vor, jetzt müssen mer fertig machen. Los geht's. Garantiert sei, es wird wieder nix. Schwierig, schwierig, ganz furchtbar schwierig, Bob. Ganz furchtbar schwierig, Bob. Lass ma Bob dabei mal weiterlaufen, weil ich glaub, ich weiß, wie er weiter tut. Now then, let's go up here, barely touching, begin laying in this large tree. Don't let the brush slide. Just push, let the bristles bend a little, and just begin forming your individual shapes here. Ach, komm, Bob, Alter, it doesn't work, Bob. Think about all those little happy limbs that live in here. There we go. See, all these things are there. All you have to do is just push them out of your brush. Super. Okay, maybe over here, add a little yellow ochre. Maybe there's a bush that lives right here. Just sort of pick them out. Now, there. Okay. Pick up a little more green, a little more green. And right here, this one's more in shadow, so it's darker. A little more green, a little more green, Bob. Das is alles net so einfach. See, he just hides right in there. Jetzt probieren. Layer after layer. Mir wurscht. There. A little more color on the brush. Mir wurscht. And reload the brush as necessary. Smash it, Bob! Use up the paint in it. Add some more. Okay, tell you what. Maybe there's a big path in there. Take some Van Dyke brown. And you have to make a big decision here. Where's your path live? Maybe your path lives right there. So we'd lay in a basic shape just using the brown. And we don't know where this path goes. It goes up here and hides behind the bushes somewhere. Just basic shape. And then we'll take some white, a little dark sienna. And let's come back in here and just let this barely, barely Ich weiß net, wie du das Grün und Gelb da aufekriegst. Fucking fuck, Bob! It's just like putting snow on the mountain. It's the same exact technique. A little more of the liquid white. Back into my yellows and greens. Now then, you have to start making decisions. Jetzt hat's das Tuch zerrissen, Bob! Behind them. I think they're in front. Fuck my life, Bob! So come right over in front of it. Ah! There. I'm gonna die, Bob! Vary your colors and drop them in. Every once in a while, drop in a little yellow ochre. I'm gonna die! Little bright red. There's a sparkler right there. Beautiful little bush. Another little green one. And as many as you want, but work in layers. Ich kann das net, Bob. Do one at a time. There we go. See, now, let some of these things come up over the path. That'll push the path down into your painting. Don't want that path just to float around. Also ich putz da jedes Mal wieder en Bemstel aus. See that? Now then, we can take the knife and just scrape in a few little sticks and twigs here and there. And shoot, you've got Alter, das dauert e Viertelstunde, ich kann nur mit dem scheiß Beutel und der Bemstel ist schwarz! It'll certainly teach you how to use all the equipment and have a lot of fun. Ja, have a lot of fun! Happy painting. A lot of fun in meinem fucking Arschloch drin! Du bist ein gottverdammter Irrer, bist du! Da, wie soll ich das Grün da jemals in das Bild reikriegen? Mit meinem Airbrush! What the fuck is this? Das ist dann der Hexenwald, was weiß ich denn? Probieren wir's nochmal. Bissel was reinsmashen. Das is alles so schwarz, Bob! Look at this! Da wird's kurz grün. Ölfarben han was Grausames, Kinder. Sag ich eich, wie's is, grüner wird's nimmer. Grüner wird's halt einfach nimmer. Was soll ich machen, Alter? Weißt du, was wahrscheinlich funktionieren tät? Das trocknen lassen und dann grün drüber. Aber jetzt hab ich halt kein Grün mehr. Und Weiß hab ich auch keins mehr. Ja, ich weiß ja nicht, Bob, ob ich da nicht angelogen worden bin. Ob ich da nicht, ich fühle mich leicht betrogen. Ja. Ob ich da nicht angelogen worden bin, ich weiß nicht, Bob. Jetzt, wenn ma halt das Grün da sauber aufekriegen daten, gell? Jetzt, wenn ma halt das Grün da sauber aufekriegen daten, ich weiß auch nicht. Da fehlen die Stämme der Bäume rechts. Wie? Scheiße, stimmt! Wie soll ich die da jetzt noch reinkriegen? Kriegen ma noch. Pass auf. Ich sag's eich, wie's is, Leute, ich krieg da kein Grün mehr rein. Solang ma das nicht trocknen lassen, krieg ich da kein Grün mehr rein. Soll ich vielleicht machen, wenn's trocken is? Wie wär's mit Föhnen? Keine Ahnung. Ich tat's halt jetzt einfach in Ruhe trocknen lassen, dann mach ich da noch Grün drauf. Sofern ich noch eins find, keine Ahnung. Hab ich noch ein Grün irgendwo? Irgendwo hab ich schon noch ein helles Grün. Das is ja das, was das Beitel ausmacht im Prinzip. Also, jetzt pass auf, was ma jetzt noch tun? The last step. Baumstämme hat er da noch irgendwie reingemalt. Die kriegen ma mir auch noch rein. Die kriegen ma mir auch noch rein, das sag da ich. Schau dir das an. Schau dir das an. Wennst mich fragst, braucht ja der auch noch einen. Ein bissel einen besser definierten zumindest. Ja, Bob, ich weiß auch nicht. Meine Damen und Herren, I proudly present to you. Das ist aber noch nicht ganz fertig. Irgendwie müssen wir da natürlich noch eine Signatur drauf lassen. Birger müssen wir da noch herschreiben. Ich weiß allerdings nicht, wie und mit was. Moment, ich muss schnell einen anderen Bemsel suchen. Ja, natürlich haben wir den wieder irgendwo vergraben. Aber wenn Grün schon nicht funktioniert, wieso soll denn dann fucking Rot funktionieren? Radonix, was tust du schon wieder? Einfach geil, Hashtag Beerboy Ross. Merci, ich les Donations gleich noch vor, ich hab mich ja jetzt nicht drauf konzentrieren können. Alter, 25 Euro sind zwei, Dankeschön. Jetzt lass mich das Ding signieren. Haben wir noch nicht ganz fertig, ich werde es trocknen lassen. Dann werde ich da noch ein paar Busches grün, also richtig grün machen, so wie es halt eigentlich gehört, vor allem da herunten. Aber ich krieg nicht mehr Grün rein. Es geht einfach nicht. Es geht nicht. Es ist so finster, das Scheißding. Unfassbar. So, jetzt pass auf. Was nehmen wir da? Ja, dann nehmen wir halt den da. Das wird schon irgendwie gehen mit dem. Für des is des Rot da herum. Okay. Oh, Rot is a weng widerspenstig, merk ich grad. Okay. Wir werden es signieren. Da herunten. Geht. Geht gut. Rot geht besser, Bob. Wieso? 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 Wieso sagt er net, wieso mache ma den Baum net einfach rot dann? Keine Ahnung. Perfection. Kinder? It's a fucking masterpiece! Meine sehr verehrten Damen und Herren, I proudly present to you. I made this. Alter, is des ein Chaos. Alter, is des ein Chaos und eine verfickte Schweinerei, überall am Bodn und überall da am Tisch. Kruzifix, Alter, ich krieg en verkackten Vogel. Es is halt zu finster. Ja? Wenn ich irgendwas sofort gelernt hab, is viel weniger Farb hernehme. Viel, viel weniger Farb, Alter. Viel weniger Farb. Dann dust die viel, so wie am Anfang mit dem Blau, dust die viel einfach. Ich hab noch nie mit Ölfarben gemolt, ich hab sowas noch nie gemacht, keine Ahnung. Das ist zum ersten Mal in meinem Leben, dass ich so eine Art, also net en Pinsel in der Hand hab, weil ich ja Warhammer-Sachen auch bemol und so. Also es hat damit nichts zu tun. Ölfarben verhalten sich wirklich wie die Behinderten. Wie die Behinderten. Du kriegst da keine helle Farbe mehr rein, wenn du da einmal schwarz, also en halben Millimeter dick Farbe auf der Leinwand hast. Kriegst du keine helle Farbe mehr rein. Unmöglich. Ein Batzerl und der ganze Bemsel ist sofort schwarz. Einmal drucken, geht, zweite Mal drucken, bam, sofort alles schwarz. Keine Ahnung, das musst halt ins Gefühl kriegen wahrscheinlich und 50 seine Beutel malen, bis du weißt, wie sich die Farb am Pinsel verhält, auf der Palette. Man, schau mir meine Paletten an. Der scheiß Bob hat ja eine Garagentür als Paletten, der kann sich da aufführen. Das ist alles so vollkackt, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Also, okay, aber es macht Spaß. Also, du kannst sagen, was du magst, es macht Spaß. Was ich unbedingt loswerden möcht: Kauft euch ja net das Original Bob Ross Zeug, ja? Das ist so schweinemäßig überteuert, dass ein Set Pinsel aus fünf Pinsel 80 Euro kostet oder so. Ich hab natürlich, meine Pinsel sind zu dünn. Brauchen wir nicht schmatzen, ein Bob seine, die sind dreimal so dick. Aber es gibt billiger, nee, ganz normale Pinsel. Das fällt von uns keiner alten Sau auf. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Wenn euch das Ding gefällt, press like if you like. Was Twitch tut, weiß ich nicht. Schreibt einfach eine Hashtag Bob Lost, wird schon passen dann. Every fucking tree needs a fucking friend! Ja, was soll ich jetzt sagen dazu? Wow! Wir haben ja ziemlich genau auf 2 Stunden hingekommen. Das, wenn jetzt so sauber funktioniert mit den grünen Batzerl da, dann darf das, glaub ich, richtig gut ausschauen. Wobei das auch in der Entfernung. Wo hab ich jetzt eingekackt? Irgendwo hab ich jetzt mit dem Finger eingekackt. Entschuldigung! So. Auf alle Fälle werde ich jetzt die nächsten 4 Stunden wahrscheinlich damit verbringen, die nächsten 4 Stunden damit verbringen, dass ich da herin, erst einmal da herin alles sauber mach, dann nochmal 4 Stunden, damit ich mich selber sauber mach, weil ich da kackt bin von oben bis unten. Keine Ahnung, also am Gewand hab ich komischerweise nix, aber die Finger leiden halt schon sehr. Also keine Ahnung, ich hoffe, es war einigermaßen unterhaltsam, um Gottes Willen. Ich hab so ein schlechtes Gewissen, wenn ich einmal eine Zeit lang nix sag. Aber ich bin echt, wenn ich das von der Weiten da anschau. Moment, jetzt muss ich selber mal schnell ein paar Schritte zurückgehen. Warte mal. Ja. Ja. Es geht schon. Hey, fürs erste Mal, Alter. Nein, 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 Herr Austrian. Ja, ich mein, du, es wird schon wieder geboten. Nein, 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 steht nicht zum Verkauf. Leute, dankeschön. Austrian, ich will das haben, geiler Stream. Ja, ich kann mir vorstellen, dass es mehrere Leute wahrscheinlich haben wollen. Keine Ahnung. Let me know, falls du das im Nachhinein anschaust, let me know in the comments, ob wir das vielleicht einmal nochmal tun sollen. Ja? Ich hab keine Ahnung, wie viele Leute das wir heute waren im Schnitt oder sonst irgendwas. Ich kann nicht beurteilen oder einschätzen, ob's gut angekommen ist oder nicht. Werde ich mir nach dem Stream dann anschauen. Ich hoffe sehr. Muss ich da jetzt mal das einmal auf die Seite machen, mal meine Hand in die Hände nehmen. So, Leute, ernsthaft, vielen, vielen, es ist noch nicht gar, ich lese jetzt da noch Donations vor, es tut mir so unfassbar leid, wenn ich Donations übersehe, aber wie ihr seht ja selber, ich hab die ganze Zeit meine Fresse da im Dings drin. Ich hab auch nicht wirklich immer aufgepasst, dass ihr auch was seht. Das war auch nicht ganz cool, aber mei, das ist das erste Mal, dass ich das heute mach. Keine Ahnung, wenn ihr da Bock auf das öfter habt, dann auf alle Fälle Like da lassen und weißt du selber, es ist. Das ist vielleicht einmal wieder Best-of-Schnitt. Hoppala. Asozialer Birger. Best-of würdig. Schauen wir mal, ob ich da eins zusammenschneide. Eigentlich wollte ich zuerst ein Video machen. Oder vielleicht dann halt im Nachhinein, je nachdem. Schauen wir mal. Wenn sie Bock, ich möchte jetzt da, falls ich da irgendwelche Leute anfix, die das jetzt auch ausprobieren wollen. Also, ich hab ja nichts davon. Ja, ich hab da nichts von. Ich mach's wirklich circa. Es macht wirklich Spaß. Brauchen wir nicht diskutieren. Es ist viel einfacher, wie es ausschaut. Viel einfacher, wie es ausschaut. Einfach machen, was der Bob sagt, und einfach mal nachmachen. Ich schwöre dir, ich hab's noch nie gemacht. Noch nie in meinem Leben hab ich irgendwo auf eine Leinwand gemalert oder sonst irgendwas. Und für das muss ich ganz ehrlich sagen, not bad, Alter. Jetzt, wenn wir da noch sauber Grün drauf gekriegt hätten und einen dicken Pinsel hätten, und dann noch sauber die Büsche da drauf kriegen hätten, dann tät das sicher richtig, richtig nett ausschauen. Ja. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Jetzt lesen wir noch einmal ein paar Donations. Jetzt muss ich mal den Autowechsler ausschalten. Moment. Stopp. Jawohl. Ich hoff, dass ich's von da lesen kann. Leute, ich bitte, bitte vielmals um Entschuldigung, wenn ich irgendjemanden nicht gelesen hab. Austrian, danke dir. Es ist zu viel und du weißt es. Ich will es haben, geiler Stream. Merci dir. Watschengesicht. Was? Kirchenmaler, Hashtag Bob, Hashtag gutes One. Dankeschön, freut mich. Dominik, ich hab grad 2 Stunden lang mein Lieblingsnachbar Beutel anschreien geschaut. Hashtag worth it. Ja, was soll ich noch was sagen? Hey, der Bob Ross, das ist so wirklich krass. Der ballert dir das ununterbrochen, innerhalb von 27 Minuten dauert das Video. Und davon, glaube ich, sind 24, wahrscheinlich mit Outro, Intro und so weiter, sind 22, 23, 24 Minuten, wo er nur malt und er erklärt sogar noch dabei. Es ist schon, leck mich am Arsch, Alter. Leck mich am Arsch. Das ist not bad. Watschengesicht, merci für den Zwickel. Dominik, merci für den Fünfer. Ani, schönes Bild, aber einen schönen Bierbauch hast du auch. Wie einen schönen Bierbauch? Das ist Fettmuskeln, Alter. Ani, dankeschön. Redonix, einfach geil, Hashtag Birger Ross. Es war zu viel und du weißt es. Bussi aufs Nussi. So, jetzt muss ich ein bisschen runterscrollen, weil sonst übersehe ich die Hälfte. Basti, merci für den Euro. Der Dominik schreibt, merci, Alter, ich tät das sofort kaufen. Wenn du mir sagst, was für einen Betrag, dass ich draufschreiben kann. Das kann ich nicht machen. Das kann ich nicht, ich mag das nicht. Ja, mag ich nicht. Keine Ahnung, ich mach ja das zur Gaudi da. Ja? Und wenn wir das wirklich einmal öfter machen, wenn wir das wirklich öfter machen, was echt, das ist eine Vorbereitung, so hab ich, glaub ich, noch nie einen Stream vorbereitet mit dem ganzen Scheiß. Ich hab da am Boden natürlich was ausgelegt, ja. Ich bin ja nicht behindert und beidel da mit Ölfarben mein Bemsel da herin aus. Und dort, der schaut aus, das, wenn ich nicht da halt, dann gute Nacht, Alter. Den ganzen Scheiß da, bis die Kamera so war, dass es passt hat. Dass die Lichter passt, dass das Mikrofon passt. Alles, komplett alles umbaut. Ich weiß nicht, wie oft, dass wir das machen. Aber vielleicht machen wir das mal wieder. Lasst es mich, nervt's mich ruhig in die Kommentare und im Chat und so, dass wir das mal wieder machen. So, jetzt müssen wir das mal ausmachen. So. Was haben wir noch? Basti, merci dir. Dominik, merci dir. Patrick, Not gonna lie, jetzt hab ich erst mal nachschauen müssen, ob das wirklich du gemacht hast. Respekt, hey. Dankeschön, das freut mich sehr. Ja, hab ich gemacht. Also da brauch ich mich net, also verstecken brauch ich mich, glaub ich, net. Schau, von der Weiden schaut's richtig gut aus. Jetzt, was mich richtig krass ärgert, is, dass das Grün net, dass ich da kein Grün-Gelb aufekrieg, so wie's der Bob hat. Mit Grün, Gelb, Rot, dann dät das richtig, richtig gut ausschauen, glaub ich sogar. Aber die paar Batzerl Grün, ich mein, da siehst du selber. Das, ja, schade. Merci für den Euro. Leo, dere Birger mag die sau gern. Grüße aus, was, woher? Triftern, kenn ich net. Aber Grüß zurück nach Triftern, ich mag euch auch, Bussi aufs Nussi, danke dir. Jones, du glaubst doch nicht, dass die aufhören mit Spenden. Ja, ich weiß net, jetzt, seit 4 Jahren glaub ich eigentlich schon dran. Irgendwann muss einmal eine Ruhe sein. Muss ich weiter scrollen? Sag mal, was spinnt sie alle? Schreiner Tobi, die hab ich wahrscheinlich übersehen. Merci, das ist zu viel und du weißt es. Ich hoff, du bist noch da. Servus Birger, standesgemäß meld ich mich wieder mit der kleinen Spend. Ich wollt fragen, wie's dir so geht. Schöne Grüße aus dem Rottal. Doch, das hab ich vorher, glaub ich, gesehen, weil der goldene Rahmen springt, glaub ich, da von blub, dann, du weißt, das ist wie, weiß nicht, was das ist. Schreiner Tobi, nochmal merci. Kurtig, servus, Alter, next Picasso einfach. Ob das so Picasso-Level ist, boah, ich weiß net. Aber wir werden besser. Mein Meiker, das Bild als Poster, das wäre was. Walle. Mister, mein Meiker, das ist gar nicht so dumm. Aber erst wenn ich, ich lass das noch trocknen. Und mach da noch grün, gelb und so Büschchen rein, ja? Damit's so ausschaut, wie's ich haben will. Weil das ist einfach nur ein schwarzer Batzen. Und schaut wahrscheinlich, um ehrlich zu sein, da viel besser aus. Viel, viel, viel besser aus, als es in echt tatsächlich ist. Und da profitiert auch der Bob Ross davon. Trust me. Ja, wenn du da so nah ane gehst, dann ist das ein einziges Batze. Warte mal, vielleicht kann ich das demonstrieren. Warte mal. Siehst du das? Was das für ein Gebatze ist? Und je weiter du weggehst, dann mischt sich das zusammen zu einem Beitel halt einfach. Aber das mit dem Poster ist wirklich gar keine schlechte Idee. Ich überleg mal, ob's funktioniert. Ich müsst es halt abfotografieren, aufskalieren, vielleicht ein bissel nachbearbeiten. Bernstein, Grüß von der ehemals bösen Nichte. Gut mal. Was, böse Nichte? Oh, doch, böse Nichte weiß ich. Bussi aufs Nussi. Dankeschön für den Fünfer. Hört's auf jetzt mit Donations, sonst wären wir niemals fertig. Mister MRC, goddammit! Respekt, hätt nicht gedacht, dass das so gut ausschauen würde. Respekt plus eins, Mister Birger. Das aus deinem Munde freut mich sehr. Mister MRC, keep up the good work. Merci dir. So, ich les mal weiter. Ich weiß jetzt auch nicht, kann man das da vielleicht ein bissel so umbauen? Da siehst, weiß ich nicht, da siehst halt, ich hab halt da am Bob sein Video laufen, wo ich halt auch die ganze Zeit hinschaue. Ich mein, ich muss ihm ja auch zuschauen, ich lass mir das nicht einfach einfallen. Und du so, als da ich ihm zuschauen, jetzt tun wir das mal runterfahren so. So. Kann ich, weiß ich nicht, kann ich mich da so herlehnen? Ah! Ah, da hinten ist mein Mülleimer mit den ganzen Wichstieren hin. Jetzt pass auf. Machen wir so. Machen wir so. Das ist jetzt, ich improvisiere. Chill. Ich improvisiere. Aber was passiert denn? Aber was passiert denn? Aber was passiert denn? So, jetzt. Machen wir da noch schnell so zusammen, so, so, so. Da liegt die Kröte. Machen wir so. So, jetzt pass auf. So, dann gehen wir da so her. Seht ihr mich? Ja, wird schon passen. So, das ist wichtig. Und hören, Moment, hören dert's mich auch? Dann kann ich schöner, hört ihr mich? Ja, ich denke schon. So, dann kann ich schöner vorlesen. Kurtix, merci, Hirschi, merci für dein Zwickel. Schön machst du das, Birger. Ja, das ist halt schon eine Zeit her, aber ist ja wurscht. Anni, Birger, ich mag das Bild haben, schaut mega aus. Ja, wie schon gesagt, ich fürchte, das mögen wahrscheinlich mehrere haben, aber das fang ich nicht, dass ich das irgendwie, da kommt bloß ein Blödsinn raus. Ich biete 19,99 mit Versand nach Österreich. Wir waren ja vorher schon bei 40, Alex. Wir waren ja vorher schon bei 45, Alex. Ohne Versand. Da bist du, nee, hau ja ab, ich sag das. Merci dir, 20, du weißt, das ist zu viel, Bussi aufs Nussi. Und es tut mir so leid, wenn ich nicht drauf reagiere, das ist das Letzte. Ich weiß, es ist das Letzte, ich weiß es, aber wie soll ich denn das machen? Armin, merci für dein Zwickel. Die kunstliebende Tabakpflanze wünscht einen inspirierten Stream. Das freut mich, Armin. Grüße an die Tabakpflanze 2.0. John, servus, ein geborener Künstler. Danke für dein Euro. Ob ich ein geborener Künstler bin, das glaub ich nicht. Aber es ist nicht wirklich schwierig. Es schaut viel schwieriger aus, wie es wirklich ist. Probiert es selber, wenn es euch interessiert. Seid euch aber darüber bewusst, dass die Scheiße ultra teuer ist. Ich glaub, ich hätt den Stream nicht gemacht, Wenn nochmal Triple F hoch 23 an meinen Kumpel, der mir sehr viel Farben und den Ständer da zum Beispiel da gebracht hat. Das Zeig is so schweineteuer, da kriegst du en fucking Vogel, Alter. Dann hätt ich den Stream wahrscheinlich net gemacht. Da hätt ich wahrscheinlich 500 Euro ausgeben müssen, dass ich alles da hab, was ich brauch. Vom Verdünner, von dem Liquid White, alle Farben, Leinwände, ich hab noch e Ersatzleinwand, also wo man halt draufmalt. Der Ständer, haufenweis Pinsel und da hab ich eh schon das Billigste gekauft, was da war. Und die Spachtel, alles, was du halt irgendwie brauchst. Schwierig, ganz schwierig. Schweineteure Kacke. Und ganz ehrlich, zwei oder drei Tuben han leer. Die han jetzt einfach weg. Das is super. Da kostet eine 8 Euro, glaub ich, von Bob Ross. Das glaub ich, langt gar net. Ja, is ja wurscht. Weiter geht's. Dankeschön. Feuer bei der Feuer, hast du grün, was? Hast du grün auch mit nei? Ja, ich hab's versucht, Alter. Ich glaub, das haben wir lang genug gesehen. Becca, merci für den Euro. Tipps auf das Bild. Tipps, ah, so meint die. Ja, ich glaub, die Becca macht das vielleicht ein paar Mal öfter, ich weiß nicht. Ja, ich hab's dann versucht mit so aufzuslappen. Ne? Bitch, bitch, slap the canvas, bitch! Das hat ein bissel funktioniert, aber auch bloß zwei, drei Mal und dann war's wieder schwarz. Konrad Meier, merci für den Fünfi, schaut doch gut aus. Dankeschön. Wingswalker, der Mount, lass mich! Das ist ein guter, ja, genau, das ist ein guter Titel. Wingwalker, gute Idee, merci für den Drilling. I present to you Mount Lass mich! Manninger, merci für den Zwickel. Hat er nicht am Anfang gesagt, du sollst dein eigenes Beutel malen? Hashtag dumme Beutel, Alter. Ja, das stimmt. Ja, aber trotzdem, sobald jemand vormalt, orientiert man sich automatisch immer ein bissel, wie's er macht. Der Tobi schreibt, das wird nix. Ja. I proved you, is proved, sagt man proved, ich weiß nicht, I proved you wrong. Becca, nochmal, schrei mich nicht an, ich bin sensibel, ich will's trotzdem haben. Becca, Entschuldigung. Schoß, hört's jetzt auf, Grütze, wirklich, es reicht, es reicht. Mach sowas öfter, war saugeil, das freut mich wirklich sehr. Es ist ja eigentlich mal ganz was anderes. Ja, es ist ganz was anderes. Ich hab keine Ahnung, ob das einen ähnlichen Unterhaltungswert hat wie ein sonstiger Stream. Lasst es mich wissen. Wenn nicht, vor allem auch, lasst es mich durchaus wissen, wenn's euch überhaupt nicht taugt. Ja, für das gibt's den Daumen nach unten. Das können wir schon mal öfter machen, aber es ist halt eine Riesenschweinerei, oder? Und ja, man, ja, das schaut wieder sauberer aus in der Kamera, als es wirklich ist. Meine Händ schauen aus wie Gollum-Händ. Hey, ich weiß es auch nicht. Herr Kulzer, merci für den Zwickel. Grüße an den Kulzer-Clan. Birger, du sollst Wolken machen, keine Chemtrails. Die haben wir vergessen, oder? Über den Mount Lass mich sind nur Chemtrails. Becca, ich mag das haben. Ja, deswegen der andere. Dominik, merci für den Fünfer. Ich geh jetzt einfach, Leute, wie viel ist denn das schon wieder? Ich hab's lauter gestört, Alter. Opa, merci für den Fünfer. Einen fetten Pinsel brauchst du erst. Merci, Opa. Zum Fünfer, ja, heute ist wieder leicht übertrieben worden, Alter. Herr Hummenberger, servus Biergras, merci für deinen Zwickel. Traumtänzerin, der Birger, bin einmal wieder da, merci für deinen Zwickel. Bitbolix, merci für dein, du weißt das schon. Spende für Kiste echtes Bier von richtigen Brauereien mit Flaschen für Erwachsene. Mister Bitbolix, ich hoff, du bist noch da, dankeschön. So, wo steh ich wieder? Ich steh auf meinem Mantel um. Wer war jetzt das wieder? Ich glaub, ab dann hab ich eh alle. Qualitätscontent ist da. Watschengesicht, das freut mich. Schuhgrimsler, ein echter Birkkasso. Kreuzbad, merci für den Euro. Der Bob ist nimmer im Bild oder gehört das so? Ja, ich hab mir da Tasten hergelegt, wo ich ihn ein- und ausschalten kann, weil ich mir gedacht hab, wenn er lauft, tu ich ihn her, wenn er nicht lauft, tu ich ihn weg. War mir dann zu blöd. Wer's wahrscheinlich mitgekriegt haben. Aber egal. Dominik, nochmal, Mikro angemalt, 25 Liter Nagellackentferner drüber. Ja, ich hab das Kabel da leicht angemalt, aber die Ölfarben trocknen meines Erachtens sowieso 2 Wochen lang nicht. Die kann man einfach runter da. Halt da. Sieht man das? Ich weiß nicht, ob man's sieht, das ist scheißegal. Kalle Schwensen, merci für den Drilling. Ja, bist du deppert, schaut das gut aus. Da waren wir noch beim Berg, gell, der hat noch richtig gut ausgeschaut, bis dann der schwarze Batz gekommen ist. Ich tausch meine alte, meine Waschmaschine, dein Hirschlederne und einen guten Beste Schnupftabak dafür. Deal, Alter, dein Hirschlederne, da kann man drüber schmatzen. Fucking Hirschlederne, nämlich gepflegte 500 Euro aufwärts kostet, wenn's gelangt. Da kann man, da kann man. Aber nur wenn 3 Pfund Gickerlfett dran ist, dann vielleicht. Andi, Map! Paul, merci dir, Klausi, Alter. Ist das jetzt eine Auktion oder ein Spendenaufruf? Es ist weder noch, Alter. Es tut mir so leid, Leute, bitte hört halt auf mit den Beträgen. Emma, danke für den Fünfer. Mike, merci für den Fünfer. Dominik, nochmal merci für den Zwickel. Bernhard, merci für den Fünfer. Kreuzbad, Opa Timbel, ich glaub, da war ich noch da, das waren die ersten 10 Minuten. Wann geht's endlich los? Das hab ich noch, Gott sei Dank, Alter. Dominik Stauber, Franziska H., Rotkopf Steff, merci für den Fünfer. Rotkopf Steff, die Haare stehen da, die kannst echt so moa lassen. Hashtag Biergross. So, is es, na, Bernsteinhexe haben wir noch übersehen. Schau, was? Schaut da mal Lunch Lady an, geiles Spiel und gut zum Molen. Was is, was? Lunch Lady? Geiles Spiel und gut zum Molen. Das versteh ich jetzt net ganz. Oh, Herr oder Frau Bernsteinhexe, das werd ich mir nach dem Stream anschauen, was da wieder gemeint ist. Schosi, das ist zu viel und du weißt das, Tom Black, merci für den Euro, du bist jetzt der Letzte. Sag einmal, Flak da ein Handy? Erwischt, na Schmarrn. Hab ich schon lang gesagt, dass ich ein Handy hab. Hab ich schon sehr, wann hab ich denn das gesagt? Das hab ich mir, wann war denn der Warhammer-Stream? Wann war denn der Warhammer-Stream? Da hab ich's das erste Mal erwähnt. Das war vor 3 Wochen. Und seitdem hab ich Handy. Seit 4 Wochen. Is kein iPhone, derrt eich net, is aber auch kein Samsung, derrt eich net anweh. Is kein 800 Euro Handy. Hat 350 Euro gekostet, muss gelangen. Und is genau da drin. Is genau. Und weißt du, was das lustig is? Geht eigentlich Instagram schon wieder? Geht eigentlich Insta schon wieder? Instagram geht immer noch net. Alter, was is denn bei Facebook los? Hat da schon mal irgendjemand was außergefunden? Seit über Stunden ist Facebook, Instagram und WhatsApp, gehört ja zusammen, ne? Is offline. Alter, was zur Hölle? Für genau das hab ich das Handy. Für genau das. Und da wollt ich heit das erste, anstatt, ich tu da eine Story posten, wenn Stream is. Und da wollt ich heit ein Video machen. Das erste Mal. Und was passiert? Instagram is down. Da hab ich gedacht, ja, tolle Investition. Super, nice. Herr Stadelbauer, merci dir. Ein Kasten Oettinger gegen das Beutel. Da friss ich lieber das Beutel, Alter. Tommy, merci dir. Noch mehr Dominik. Alter, ich hab mein halbes Gehalt heit ausgehaut, ich hab die Lippe genau. Alter, du, derzeit bitte, ernsthaft. Ernsthaft. Das mein ich, ich geh immer davon aus, wirklich. Ich sag das nicht zur Gaudi, hört's auf mit den fetten Beträge. Ich meine es verdammt nochmal ernst. Ihr hört's nicht auf, wenn ich was sag, ihr hört's aber auch nicht auf, wenn ich nix sag. Und lieber sag ich was, als ich am Schluss dann sagen kann, Alter, ich hab euch jahrelang gesagt, hört's auf mit den 30 Euro da, 50 Euro da und was weiß ich was alles. Vor allem geh ich davon aus, wenn Leute das deren, ja, beim Austrian zum Beispiel. Das ist jemand, der lässt irgendwie fast in jedem Stream große Beträge da, wo ich irgendwann einmal sag, ich hoff, du weißt, was du tust und du kannst es dir leisten. Ich will nicht, dass irgendjemand sein Taschengeld für den Vollidioten aus dem Internet aushackt. Bitte. Bitte. Und ich muss mir irgendwann denken, wenn jemand das tut, dann werd er's schon wissen. Was soll ich denn machen? Was soll ich denn machen? Ich sag's euch auch ganz offen und ehrlich, niemand auf dem Planeten darf nein sagen. Und ich sag auch nicht nein. Ich sag aber nein zu da 50, da 50, da 20er, da 10er, da 20, da nochmal, nochmal. Please. Piano. Chillt's mit den Beträgen. Chillt's mit den Donations. Chillt's einfach einmal. Es eskaliert eh jede Woche noch und nöcher. Es is okay. Dankeschön, natürlich. Aber ein bissel zusammenreißen. Ein bissel. Okay? Können wir uns da irgendwann einmal drauf einigen? Ich weiß auch nicht. Und wenn ich da so in meine Donation History einschau, jetzt pass auf, jetzt muss ich jetzt mal in den Stuhl, ich hock da in der Russenhocke da und mir fallen die Füße gleich ab. Warte mal. Au, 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 au. Gib mir meinen Sessel, Alter, weil ich nicht mehr stehen kann. Ah, mir tut mein Mittelfuß weh, das kannst du dir fast nicht vorstellen. Jetzt pass auf. Das da mal ein bissel auf die Seite. Bin ich da. Du, da bin ich da. So, bin ich da. So, da kannst schön da ins Licht einschauen. Zauberhaft. So, Ruhe jetzt. Armin, für das Bild kannst du Bier und eine Portion von meinem frischen Tabak bei der nächsten Ernte. Das Bild ist unverkäuflich. General Keks, merci für den Zwickel. Ich mag Kekse, sagen wir 10 Kekse fürs Bild. Ja, aber ich mag keine Kekse. So, Ruhe jetzt. So. Freunde der Sonne, hat Spaß gemacht. Was soll ich sagen? Ich hoff, diese Ansage war mal wieder Zeit, glaub ich. Und eins wollt ich noch sagen, weil wir grad schon bei, Scheiß, weil wir grad schon bei fucking Donations sind. Wenn ich da so durch meine Timeline durchschau, dann ist da ziemlich viel Superchat dabei. Es gibt wahrscheinlich jetzt wieder Leute, die verstehen uns falsch. Ja, ich weiß, ich weiß, ist mir aber jetzt egal. Nehmt's nicht den Superchat her, weil sich YouTube davon einen Teil abzwackt. Es gibt einen Link in der Beschreibung, nehmt's den, Da kimmt zumindest, da wird mer aa was abzwackt von PayPal selber, aber das is irrelevant wenig. Aber YouTube nimmt sich wirklich a Stickerl, das man bemerkt. Es is mer im Endeffekt scheißegal, aber ich glaub net, dass ihr irgendjemand daheim sitzt und denkt sich: „Hey, da, schau her, kriegst en Zwickel von mir, den sollst du haben, ja, und gibt a Viertel oder a Drittel davon gibst YouTube.“ Ich glaub, das is net euer, wie soll ich sagen, euer Plan dahinter, oder? Ich weiß nicht. So, irgendjemand schreibt, ich hab so a Donation übersehen. Von wo? „Für das Bild bekommst du en Kasten Bier, ich mag Kekse, en Kasten Oettinger, Alter, ich hab mei halbes Gehalt heut rausgehaut.“ Dominik, ich kann's nur wiederholen, ich hab aa kein Problem damit, zieh's zurück, Alter. Ich hab kein Problem damit, vor allem, wenn du mir sowas sagst. Da hab ich kein Problem damit, tu es. Weil ich das aa net möcht, dass irgendjemand, wenn du schreibst, dei halbes Gehalt, Alter, dann krieg ich komplett Cholerakrebs in meinem Kopf vor lauter schlechtem Gewissen. Ich möchte das nicht. Opa, merci, Tom Black, merci. Was hab ich vergessen? Christoph, irgendein Christoph hat geschrieben, Christoph, du hast mir da noch vergessen vorzulesen. Wo? Alter, da sind so viel, aber da is kein Christoph. Is da ein Christoph irgendwo? Kann ich da irgendwo filtern? Ich weiß nicht. Ich scroll ganz schnell durch, wenn da kein Christoph drinsteht. Opa. Okay, 10 Kilogramm Gickerlhaut fürs Beutel. Ja, und ein Hirschleder, dann vielleicht. Der Herr Pinner schreibt: „Birger, der heutige Abend war perfekt.“ Merci dir, da gibt's nichts zu danken. Ihr bedankt euch bei niemandem, okay? An Maxi hast vergessen. Wo is der Maxi? Ich hab überhaupt keinen Maxi vergessen. Ich seh keinen Maxi, ich seh einen Fotzen hier, wenn ich seh. Versteigert und für einen guten Zweck hernehmen. Das stimmt. Das Bild als Poster wäre was. Crispy, Handpanzer mit die Boys oder pudern? Ich grüß in Schlund nei und Brüder Luke. Ich grüß Schlund nei und Brider Luke. Keine Ahnung, fühlt euch gegrüßt. Wo hab ich net übersehen? Handpanzer with the Boys, jetzt. Handpanzer mit the Boys oder pudern? Handpanzer with the Boys, Alter. Birger, ganz ehrlich, wenn du es versteigerst, kriegst zwei bis drei Hirschleder oder spendst den Wert eben. Das is was, also wenn das Ding wirklich irgendwie, wenn ich das versteigere oder irgendwie, ich weiß nicht einmal, ob ich das im Internet, im Stream überhaupt darf, mal abgesehen davon. Also rein rechtlich gesehen, glaub ich, darf ich das nicht einfach so. Dann nemm ich das sowieso nicht selber, das is wohl auch klar. Ich sag aber auch keinem, für was dass ich es hernemm. Ich nemm's nur nicht für mich. Es geht an einen wohltätigen Zweck, aber ich werd keinem sagen, wohin oder sonst irgendwas, weil ich weder damit flexen möcht noch irgendwie oder sonst irgendwas. Ja. Das ist das Erste, was mich immer triggert, wenn irgendjemand mit Spendenaktionen kommt und sich das sauber aushängen lässt. Ich mag das nicht. Ja. Herr Hummenberger, merci für den Fünfer. Da is keine Nachricht dabei gewesen. Bussi aufs Nussi. Mister Match, das machen so viel. So Sachenverstiftung? Sachenverstiftung. Weil ich vom Sprengi da grad irgendwas les. Sachen versteigern? Ja, ich hab aber keine Ahnung. Deswegen tu ich's jetzt nicht blind. Verstehst? Was tun wir am Mittwoch? Herr Wingwalker, am Mittwoch ist Battlefield 2042 Beta. Wahrscheinlich. Also, soweit ich das jetzt verstanden hab. Ich werd mir das morgen einmal vorbestellen. Dann werd ich das ausprobieren und dann gibt's Battlefield am Mittwoch um 20 Uhr. So, Leute, jetzt ist Schluss. Leute, wenn ich wirklich irgendjemanden übersehen hab mit der Donation, es tut mir leid. Es tut mir leid, die Listen da ist schon wieder so unendlich lang, die letzten 2 Stunden, dass ich da niemals jetzt irgendwas außerfind, wen ich übersehen hab. Es tut mir, fühlen Sie sich geküsst. Bussi aufs Nussi, okay? Ist das ein Deal? Und jetzt ist Ruhe, damit der Stream nicht so unfassbar lang ist für die Leute, die sich ihn hinten und morgen anschauen. Leute, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wir schleichen uns jetzt, ich muss da herin noch sauber machen, da brauch ich bis um 2 in der Früh. Dankeschön fürs Zuschauen. Und ein großes Entschuldigung, dass es am Wochenende keinen Stream nicht gegeben hat. Ich bin in New World so fucking hooked, Alter, dass ich wahrscheinlich nächstes Wochenende wieder keinen Stream nicht machen werd mit Warhammer oder sonst irgendwas, weil ich halt einfach einisuchten muss. Es tut mir leid. Aber ja, aber dann schauen wir mal weiter. Was wir nächsten Montag tun, vielleicht zeichnen wir nächsten Montag ja nochmal. Wer weiß, vielleicht suche ich mir dann ein bisschen ein leichtes Battle und nimm weniger Farb her, wir werden sehen. So. Meine Haar jucken ein wenig. Wer hätte das gedacht? So! Freunde der Sonne, vielen, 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 ich bin, glaab ich, jetzt nah am Mikrofon, weil ich des heit lauter dreht hab. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations heit. Absoluter Irrsinn. Vielen lieben Dank an alle neue Mitglieder, die dabei sind. Ich hab keine Ahnung, ob da heit einer dabei war oder net, is mir aber wurscht. Fühlt euch trotzdem geküsst. Herr Hummenberger, no, des hat net geheißen, du musst mir nochmal 5 Euro, des war net der Plan, Alter. Wie viel willst für dei Beutel? Aktuell is es unverkäuflich. Ansonsten, wenn wir das wirklich für irgendeinen guten Zweck verwenden, dann kriegt's der Höchstbietende. Schleichen Sie sich ins Bett. Vielen herzlichen Dank. Ich hatte wirklich Spaß. Hört's halt jetzt auf. Ginkefax, merci dir. Dere, schalt aus jetzt, ich möcht ins Bett. Ich schalt jetzt da aus, merci dir, Bussi aufs Nussi, schleicht's euch ins Bett. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, Like net vergessen. Für alle neuen Zuschauer, Follow und Abo net vergessen, Glocken aktivieren, bla, der ganze Rotz halt. Ich hatte Spaß, ich hoffe, Sie auch. Ich ziehe meinen nicht imaginären Afro vor Ihnen. Wir sehen uns am Mittwoch um 20 Uhr mit wahrscheinlich Battlefield. Ansonsten weichen wir auf irgendwas aus. Keine Ahnung, werden wir dann sehen. Und jetzt schleicht's euch. Vielen, vielen herzlichen Dank. Bis zum nächsten Mal. Mittwoch, 20 Uhr. Hauen Sie rein. Habe! Rest in peace, Mr. Headphone User. Habe die Ehre.